Mal schnell einen hergestellt, damit nichts passiert, ne? Weißt du, weil wir den Stream schon lange nicht mehr angefangen haben. Köstlich! Hab ich schon auf Stream gedrückt und nicht auf Aufnahme, wie letztes Mal. Keine Ahnung. Zaubern können jetzt die YouTube-Scheiße da wieder aus. Kruzifix sei das geworden. Schön, dass ich da vorher nicht auf Mute stellen kann. Ich glaub, meine Kopfhörer sind hin. Ich hab da schon wieder so ein komisches Rauschen da drin, wenn ich mich selber anschreie. Schmidi! Slayer! Ich soll halt eigentlich, sollten die einzigen Worte, die ich halt verliere, sein: Slayer! Slayer! Timmy! Evans! Birger! 20 Uhr, Mika! Habe die Ehre miteinander! Kriegst mal einen Haufen, einfach da, ich weiß es eh, was ist. Habe die Ehre an die Scarlet Dine vielleicht auch. Das haben wir uns ganz sicher an den Firefighter, an den Flip, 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 Nase, was? Linse, merci dir, habe die Ehre, Birger, bin schon gespannt auf den Shooter. Bin ich auch. Hey, bitte vollstes Pro-Game. Es gibt nur Pro-Game. Ich weiß nicht, was du schon wieder für einen Scheiß redest, Alter. Weiß ich nicht, wo du sonst zuschaust. Merci dir. An den Baumgartner, an den Extremen, an den Römer, an den Bertmann, an den Klausi, an die Kari, den Kari, die Kari, das wissen wir auch nicht. An das Kari. Einigen wir uns auf das Kari. Ja, irgendjemand muss ja die Diversity-Quote in T tun. Der Sprengi, an den Proxy, an den Hoffmann, an den Daffy Duck, an den Weißbier, Ruben, an den Harry, an den zweiten 55 Nase, an den Boris LP, an die Steffi, an den Flashbot, an den einzigen Olli und dann nochmal an die Steffi B, einfach weil wir's kennen. Das unsichtbare Phantom, und dann muss ich ein bisschen runterscrollen, weil wieder alle am Eskalieren. Hey, das nervt echt anders. Was ist denn das für Scheiß? Ist jetzt mein Mikrofon wieder hin? Ja, super. Ist das Mikrofon oder sind's Kopfhörer? Das weiß ich nicht. Da muss ich mal andere Kopfhörer ausprobieren. Hab ich andere Kopfhörer? Nö. Keine analogen. Da müssen wir jetzt einmal so machen, damit ich mich selber nicht so stark höre. Ja, das nervt echt anders krass. Also es kratzt da, es müsste eigentlich das Mikrofon sein, weil das kratzt da nicht, wenn ich Musik höre. Ich weiß auch nicht, was da wieder los ist. Ah, nee, Slayer! Ich glaub, Slayer ist leider nicht im Spiel, aber es ist mir egal! So schaut's aus. Andi, merci dir. Habe die Ehre, Basilius, an den Anonymous, an den Forest Quarter, an Castle, an den Späßel, an den Chaotic, an Kruzifix, nicht so schnell, kannst du so schnell lesen, Alter, was soll ich machen? An den Herr Gröner, an den 60 München, an den Frank, an den Forster, an den Späßel, an den Paul, an den Hans, an den Andi, an den Weißegitter, Weißegitter. Wieso zweimal Weißegitter? Das interessiert mich jetzt. Das möchte ich jetzt hören. Ich möchte die Hintergrundgeschichte hören, was mit Weißegitter, Weißegitter auf sich hat. Sofort und auf der Stelle. Ohrkatzel! Merci für den Zwickel. Hab, tritt zur Pimmelung rein ins Viech. Werden wir sehen. Also mal kurz vorab erklärt. Also ich hab's noch nicht gespielt. Ich hab diese Kalibrierung da am Anfang gemacht. Anfangen müssen wir den heutigen Stream eigentlich mit Metal, Leute. Nein, das tun wir nicht. Nein, das Thema ist durch, Staffelende. Das ist einfach Serienende jetzt. Jetzt bei so was, was soll ich sagen? Was ist Metal: Hellsinger? Spielen wir heute einen Shooter? Ja, ja, aber damals schon geschmeckt, dass ihr Bock auf Doom habt. Hab mir gedacht, weißt du was? Es ist ein Indie-Game, es ist ein Shooter und die Krux ist, du musst im Takt Viecher zerpimmeln, damit du mehr Punkte kriegst. Und das ist einmal das eine. Und das Hauptgedudel ist das Gedudel. Je mehr Punkte du hast und je mehr Kombos du hast und im Takt Viecher zerpimmelst, desto massiver wird die Musik. Die Musik für dieses Spiel ist extra für dieses Spiel gemacht worden. Das heißt, wir brauchen uns auch nicht in die Hosen scheißen, dass wir irgendwie gestrikt werden oder sonst irgendeinen Bullshit. Kann also nur gut werden. Ich hab kurz mal ins Tutorial hineingetappt, um zu schauen, ob alles halt läuft. Und dann hab ich das Tutorial leider irgendwie übersprungen. Ich hoff, das kann man nochmal machen, das werden wir dann sehen. So, jetzt halt! 5, 5, Nase, merci für den Fünfer. Schluss jetzt, nein, ich muss nachlesen. Gibt da gleich Flip, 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 Nase. Gibt nur eine wahre 5, 5, Nase, alle anderen sind Fakes. Viel Spaß heute. Merci dir und nochmal merci dir. Frau Schröder, danke schön für den Euro. Aber dritt, heute schaut da mein Pap das erste Mal zu. Fragezeichen. Ich weiß nicht, warum Frage. Das weiß ich, das musst du selber wissen, ob der Pap. Oh, schöne Grüße an den Pap von der Frau Schröder. Kurzer Sepp, merci für den Zwickel. Geburtstagstag. Immer dieser geile, dezente Hinweis, dass man Geburtstag hat. Die mag ich. Der Kulzer, die mag ich am allermeisten. Nein, Schluss, nein. Das ist wieder, warum wird denn nicht angezeigt, ist der weniger Sepp? So, Schluss aus, Amen, wer war das? Das war der Herr Weninger. Guten Abend, merci für deine Mitgliedschaft, beziehungsweise dein Resub, beziehungsweise fürs Retriggern, muss ich eher sagen. Maler Sepp, merci für den Fünfer. Ich bin der Maler, ich bin einer dabei. Meine Nachbarn haben übrigens ganz schön Stress gemacht. Digga, was gleich wieder? Hab ich schon wieder vergessen. Da machen wir einer heute gleich nochmal Stress. Drauf, Anschlag auf, die Musik kann heute gut werden. Ich hab en Soundtrack hab ich noch nicht gehört. Ich weiß nicht, wie gut oder schlecht das ist. Es ist anscheinend sehr metallastig. Es ist nur Metal. Sagen wir's, wie es ist. Und puren Metal mag ich eigentlich gar nicht so gern. Traumtanzerin! Der reines Vieh! Da war Hicke! Traumtänzerin, danke für die Mitgliedschaft. Jetzt retriggern wieder 5000 Leute einen Scheißdreck! Stop it! Biegler, merci dir! Ich trink dabei ein wenig. Du, ich köst dabei ein wenig an einem Klosterfrau, damit nichts passiert. Jetzt war einer fast erstickt da. Sphinx Max! 10 ist 2, alles zweistellige ist 2, du weißt das. Slayer! Merci dir. Jetzt kommt der Sebas noch hinten rein. Ist er gut jetzt? Hab ich irgendjemand übersehen? Ich fürcht schon. Feuerwehr, voll, voll. Das Spiel ist mega geil, Arch Enemy, und bleib immer auf Compo 16. Hallo? Wir machen Combo 32, so schaut's aus. Hab ich jetzt irgendjemand übersehen? Ich glaub nicht. Gott sei Dank. Ja, und gleich nochmal, weil's so schön ist. Die Tröte wird einfach nie langweilig. So schaut's nämlich aus. Wer war jetzt das? Das war der Herr Stahlinger. Welcome to the squad. Finally einmal ein neues Mitglied und nicht irgendwelche Leute, die einen Scheiß da retriggern. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Stahlinger, wer da nicht mitmacht, der ist raus, Alter. Der ist einfach raus. Na? Der kriegt noch nicht einmal mehr eine aufs Maul, du bist raus, du bist der Letzte, du schwimmst im Letzten mit dem Schwimmreifen hinten rein, mit den Schwimmflügeln, du Spacken! Wer war jetzt das wieder? Das ist der Max. Wieso wird denn der wieder nicht angezeigt? Weiß ich nicht. Mister Cinnamon! Viecher, schieß ne! Warum ne? Merci. Opa! Max, ich muss die retriggern, ich weiß eh. Neue Mitglieder werden so lange retriggert, bis sie angezeigt werden, das ist mir wurscht. Opa! Ist ja gut! Wir brauchen eine, hab schon festgestellt, wir brauchen eine Metal-Version von dem. Wir brauchen eine Metal-Version von dem Snippet, so schaut's aus. Bussi aufs Nussi! Erik, merci dir, Zerpimmelung! Was anderes gibt's halt nicht. So, Max, jetzt wirst du geretriggert, einfach weil ich's kann. Der Steiner wird auch nicht angezeigt. Das ist mir, ich krieg einen Schlaganfall. Wir müssen das kürzen. Ich brauch jetzt einen Knopf, wo das innerhalb von einer Sekunde durch ist. Brrrt. Ist gut jetzt? Ist ja gut jetzt! Danke, Leute. Danke für eure Mitgliedschaften. Ist gut. Wir haben noch 3 Minuten. Hast du schon mal auf die Uhr geschaut? Auf die Uhr schauen, Kinder. Wer war jetzt das wieder dabei? Andi, merci für den Zwickel. Weil da wird aber keiner angezeigt. Das ist so behindert. Das ist so behindert! Scheißdreck, Streamlabs, fick dich doch! Ihr kriegt alle die Originaltröte, so schaut's aus. John spielt, ja, das dauert nur eine Viertelstunde. Gott sei Dank, jawohl, Alter. Nice. Easy. Nice. Warum nicht? Haben wir's ja. Ich fahr dabei davon. Okay, bye. Da, das war der John, jetzt kommt der Chris, dann kommt der Bracy und dann kommt der Vollbierbayer. Babytröte wo? Ich sag das, was ist. Babytröte ist da reingewachsen. Rottalerin, du bist noch nicht so lange dabei, du kennst die Babytröte gar nicht. Chris, John, Bracy, Vollbierbayer, merci für eure Mitgliedschaften. Ist ja gut, jetzt ist es immer das Gleiche. Wenn der Erste mit einer neuen Mitgliedschaft anfängt, kommen acht andere. Das ist immer das Gleiche. Das müssen wir jetzt aussitzen. Leute, das müssen wir aussitzen, das habt ihr euch selber so ausgesucht. Ich trink dabei ein wenig, warte mal. Ich schau schon, dass da alle getriggert werden, das ist wichtig. Ba, ba, da, ba. Der ist jetzt bei Vollbier-Squad. Da war er hingekehrt, ne? So, wen haben wir jetzt noch? Rufus, merci dir, ab in den Chat. Habe die Ehre an den Vollbierbayer, Bracy, Chris L. und an den John. Merci für eure Mitgliedschaften. Das sind lauter Neue. Die hab ich vorher noch nicht gelesen. Das sind mir schon wieder ein Neuer! Der Roman! Wieso wird der wieder nicht angezeigt? Was habt ihr aber auch? Ich glaub, das liegt oft an den Namen, die so lang sind. Ist das ein Mettkrug? Ja, ja. Das ist ein Mettkrug. Der ist von der. Verdammt, jetzt hab ich ihren Namen vergessen. Wer weiß noch? Wer weiß denn ihren Namen noch? Fuck. So lange ist schon nimmer da schon, ja? Die ist schon so lange nimmer da, dass ich ihren Namen vergessen hab. Das ist traurig. Den hat's mir geschenkt. Den hat's mir einfach geschenkt. Schon wieder jemand! Der Schmalspur-Major und der Roman! Leute, Bussi aufs Nuss, es tut mir so leid, dass das nicht angezeigt wird, es ist halt einfach broken. Ich weiß nicht, wie ich's umbauen soll. Ich hab schon tausendmal damit hab ich mir das schon gespielt, es funktioniert einfach nicht. Geil, Sepp, merci dir. Schreib mir einen Roman, Kruzifix. Servus, Leute, Mister P, neulich hab ich Kanalwerbung bei einem anderen 100.000er YouTuber gesehen. Hoff, da is ebbs hängen geblieben. Grüßt mir an Micke. Altes Gsichtsmoped, ich weiß net, wer der Mika is. Ich weiß net, warum ma an Mika grießen sollen. Is es ein Mensch oder is es ein Dog? Ich weiß es nicht, oder? Ich weiß es nicht. Chris, merci für den Fünfer. So, Grüße von zu Hause, Grüße auch von zu Hause. Leit, jetzt kennt, was is denn heit wieder? Gibt's heit irgendwas umsonst? Is Mitgliedschaft heit umsonst? Ich weiß net, was da los is. Ich weiß net, was da los is. Frau Gewalt hat's geheißen, richtig. Schau her, ich hab schon so lange schon her, dass ich's nimmer gewusst hab. Is ja gut, Herbert! Der is beim Squad drin. Schluss jetzt mit Squad! Squad is jetzt Mitgliedsmika, ja? Was is denn? Es is ja, weißt, es is ja fragwürdig, ob das vielleicht net einfach kaputt geht, weil ihr da im Sekundentakt auf den Scheißknopf druckt. Anderl, Herbert! Und wen hammer noch? An Schmalspur-Major und an Roman. Bussi aufs Nussi, dankeschön, Leit, dankeschön. Bussi, Kussi, Kussnuss. Kussnuss auf die Kokosnuss. So, Schluss jetzt. Woher bekommt man das Lied von der Mitgliedschaft? Das kriegst du bei mir auf dem Discord-Server. In Mimi-Channel ist es angepinnt. Wer diesen kleinen Einspieler haben will als Handyton oder was auch immer, kennt's euch da einfach oberladen und is gut. So, Leit, dankeschön. Seriously, aber jetzt fangen ma an, okay? Machen ma mal Donation Sounds aus. Schmalspur-Major, merci für den Zwickel. Schluss, aus, fucking Amen! Machen ma denn die Musi da jetzt aus, machen ma das einmal zu. Nein, jetzt is nix mehr. YBO, was möchtest denn du jetzt noch? Metal Hellsinger Trivia! Ginger Soilwork, Trivium, Dark Tranquillity, System of a Down. Ja, war das ganz System of a Down oder war's was der Serj Tankian oder wie er heißt? Also der Sänger halt von System, weiß ich net. Der Yoshi! Wird auch net angezeigt, aber der Liedspeicher. So, ich druck beim Yoshi nochmal drauf, damit er, ich weiß net, ob er angezeigt wird. Ja, wird er! Ausnahmsweise mal. So, Link zu Discord. Schreibst du eine, Ausrufezeichen, Discord. Ansonsten ist mein Discord-Link in der Beschreibung. Im Übrigen. So, ich hab's grad einmal selber gedroppt, aber der Nightbot, der bequemt sich aber nimmer auf YouTube. Da hat er offensichtlich keinen Bock mehr drauf. So, jetzt starten wir mal das verdammte Spiel. Leit, Schluss jetzt. Das ist ein Wahnsinn. Petersen Flo, merci für den Zwickel. YBO, ich hab noch net fertig gelesen. Bussi aufs Nussi, Yoshi, welcome to the squad. Lamb of God, Arch Enemy und Black Crown Initiate haben extra Songs nur für dieses Spiel kreiert. Es gibt auch noch weitere geheime Songs. Oh, geheime Songs. Vielleicht ist eins dabei von Slayer! Erste, ja, oh, oh. Jetzt ist es. Sagt's mal, wenn die Musik zu laut ist, bitte. Okay? So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Haben wir schon? Damit's gleich mal weiß, was geschungen wird. Chris, merci dir, David W, merci dir. Die war dein Kanal, der wärmstens empfohlen. Dankeschön! Oh. Okay. Soweit hab ich im Menü leider noch net gehört. Oh, oh, oh. Okay. Okay. Ich hab Bock. Wo ist die Beliebig-Taste? Was ich schon wieder geil find, ist, dass da im Hintergrund das Feuer synchronisiert ist. Das lasst ma noch ein wenig da! Schön. Muss ich halt gar nix tun, einfach nur Musik hören. Voll geil. Okay, jetzt glaub ich, wiederholt's. So, ich hab leider keinen Knopf, um die Musik einmal kurz leiser zu machen, damit man mich vielleicht auch mal hört. Jetzt warte mal, jetzt machen wir so. So, das ist gut. Damit man mich, hört man mich auch? Man hört mich wahrscheinlich sowieso nicht, das ist ja eh überhaupt, das ist ja total wurscht. Also mir lassen das natürlich nicht auf 10 Prozent, ja? Ja, dann dreh auf. Wir drehen mal schon auf. Ich hab vorher mal kurz natürlich das Spiel gestartet und da hat's mir das Tutorial übersprungen. Ich hab absolut keine Ahnung von dem Spiel. Ich hab natürlich kurz einmal irgendwo ein Gameplay gesehen. sonst hätt mer's net gespielt. Ich drah jetzt einfach wieder auf, mehr mag ich net erklären und mir springen mer ins Tutorial, sofern mer das, wart mal schnell. Okay. Ja, genau, das ist anscheinend das erste Kapitel und dann geht's dann, und das ist das Tutorial, Gott sei Dank. Okay, Tutorial und dann drehen wir die Musik wieder auf und dann geht's los. So schaut's aus. So, Tutorial, gib mir. Es handelt sich um einen kurzen Ausschnitt der Geschichte, auf den du zurückgreifen kannst, falls du narrative Auffrischung benötigst oder dir den Grundlagen des Spiels nicht mehr ganz sicher bist. Mach dich gewissermaßen mit den Regeln der Bestrafung vertraut. Prophezeiungen sind ja für gewöhnlich eher vage gehalten. Ich kann mich also glücklich schätzen, dass sie mich hier oben auf diesem verschneiten Gipfel gefunden hat. Auf dieser eisigen Klippe, diesem schwebenden Stück Hölle. Ja, gib ihm jetzt, jetzt drah die Musik wieder auf, Birger, und halt dei dummes Maul, wie war denn das? So, Kombos sind Folgen von Spieleraktionen, deren Ausführung Punkte und Zorn einbringen. Viele dieser Kombos sind geheim. Probiere so viele wie möglich aus, um sie alle zu finden. Kombos sind, okay, also Kombos. Wie viele Kombos wird's denn geben? Springen und schießen, was soll denn sonst mal? Wahrscheinlich gibt's wie in Doom Finisher. Stopp, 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 stopp! Don't know why I'm so happy remembering it. Her coming to get me and all, but I am. Wieso fahrt denn der so am Boden umeinander? It's like a storm coming from far, far away. And I felt it in the air. Also, mir sind wir das Viech. Ich mein, das ist der Boss oder irgend sowas. Einfach übersprungen. Ah, schieb ihm dei Schwert ins Maul! Jawohl! Alle, kann man mir Katana. Okay. Also, Gameplay soll schwer an Doom erinnern. Jetzt machen wir erstmal Folgendes. Einstellungen, Audio, Vollgas! 800 Prozent Zusatz auf! Okay. Verwende WASD, um dich zu bewegen. Kann ich. Springen? Kann man. Gibt's einen Doppelsprung? Nein. Oh, es gibt einen Charge. Ja, okay, okay. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. Okay, da, ich bin immer leicht davor, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt mal so. Die komischen Dinger, die da einerfahren, sind der Takt. Hab schon verstanden. Uff, marionettes. Marionette. Easy! Was? Führe vier Angriffe im Takt aus. Das kriegen wir hin, oder? Oh. Ich muss ein bissel umeinander probieren. Ja, so einfach ist es halt gar nicht. Das ist auf Millisekunden. Ah, haut jetzt der zu. Es ist vielleicht gar nicht so einfach. Vielleicht bin ich aber auch ein bissel. Leuchtende Gegner sind geschwächt. Schlachte sie ab, indem du im Takt E antippst. Das ist wieder Finisher in Doom wahrscheinlich. In den Höllen erhältst du durch Abschlachten sowohl Lebensenergie als auch was? Scheiße, so hab ich's schnell genug gelesen. Also wurscht. Oh, Double Jump geht mittlerweile, ja. Ich möcht schießen und nicht so. Ah. Ob das jetzt passt, ich weiß nicht. Vielleicht müssen wir die Kalibrierung nochmal machen. We didn't need words. Die Musik macht auf alle Fälle fett Bock, Alter. We understood each other without 'em. Guess it sounds like love at first sight, don't it? Und die Krux ist jetzt auch daran, je mehr Kombos du im Takt machst, desto intensiver wird Musik. Also dann kommt das Schlagzeug dazu und lauter so ein Scheiß. And when I'm with her, we sort of become one. Her music is my music. So, Konzentration, absolutes Pro-Gaming wird verlangt. And my voice is hers. Könnt ihr jetzt einmal was zum Schießen haben? Ich mag nicht zuhauen. Scheiß auf ein Schwert, Alter. Stell dir vor, du kommst mit dem Schwert zu der Ballerei. Was bist du, Alter? Wir schauen auf alle Fälle richtig wütend aus. Was ist das? Oh, Entschuldigung. Schatten und deinen Zorn auf. Ah, jetzt war's grad so schön geworden. Alter, ist das. Dein Zornmultiplikator befindet sich am oberen Bildschirmrand. Das ist das Ding da oben. Hört ihr mich eigentlich, was ich sag? Ich hör mich selber nicht. Spiegelei, merci dir für den Euro. Hört ihr mich? Can I get a fucking hell yeah? Hallo? Hallo? Was sagt er? Egal. Oh, den hätte ich finishen müssen. Entschuldigung. Dein Zorn erhöht sich durch im Takt erfolgende Aktionen. Die Bewertung perfekt sorgt für die größte Zunahme an Zorn. Ah, okay, perfekt ist, wenn ich ihn wirklich auf Millisekunden triff. Also ist nicht ganz so wichtig, dass das jetzt mehr auf die Millisekunde passt. Das ist ja unmöglich, Alter. Alter! Du hast einen Zornverstärker eingesammelt. Dein Zorn ist auf 16 gestiegen. Der Wert, auf den der gesammelt. Ah, deswegen ist immer. Alter. Alter, nur noch geil, Alter. Wake up, wake up from this endless slumber. Alter. Es fühlt sich anders geil, Alter. Drücke 2, um dein Schwert wieder in die Hand zu nehmen. Ich brauch kein Schwert! Ich mag schießen, mag ich! Alter, ist das stark. Alter, was ist das für eine unfassbar geile Idee? Alter, ist das geil. Alter, wie gut ist das bitte? Alter, echt, wie viel muss ich denn da umbringen? Es hilft auf alle Fälle, im Takt zu liegen. Das ist das Beste! Alle Tutorial-Informationen lassen sich im Kompendium finden, das über das Tal. Ja, scheiß auf dein Kompendium! Gib ihm, wo ein Viecher! Okay. Poor bastards. That's Destiny for you. Alter, best game ever. Can't unlock an Anguish gate without breaking a few monsters. Halt, stopp. Das singt a Frau? You fucking serious? Also ich kenn Arch Enemy, aber ich hab nicht gewusst, dass das a Frau. Das singt a Weiberlein! Ja, Alissa von Arch. Ah, halt doch dein Maul. Alles klar, ja, dann fangen wir an, Alter. Also wenn das alles ist, dann gibt's noch mehr Waffen und dann geht's. Oh, Alter. Schlägerei! Okay, Voke. Ich habe nirgendwo anders so viel Zeit verbracht wie in der Nähe von Voke. Voke, was auch immer. So viele Jahre in unmittelbarer Nachbarschaft. Der Scheiß am Text! Gib ihm! Voll rein! Oh, was ist denn das jetzt, Alter? Erobere Marterungen, um Siegel freizuschalten. Was können Siegel? Wahrscheinlich eines Fähigkeiten. Was ist das? Mein Waffenlager? Okay. Hab doch nicht viel. Schwert hab ich immer. Und den komischen Totenschädel. Ich find den ja cool. Also das haben wir ja mir da. Der ist schon cool. Kannst sagen, was du magst. Hölle betreten! Gib ihm, Alter! Gib ihm! Rein in das Fressbrett, Alter! So, ich halt jetzt mei Maul, ich muss einfach nur der Musi lauschen. Ich werd nur da sitzen, Kopfnicken und Viecher zerficken. So schaut's aus. Die Taktschlagserie zeigt deine erfolgreichen Angriffe im Takt an. Je länger die Serie, desto stärker wirst du. Ah, man wird stärker auch noch im Takt. Okay, die erste Taktschlagserie in Segnung setzt die Geschwindigkeit herab, mit der dein Zorn abflaut. Okay. Ja, einfach im Takt. The first hell was Vogue, full of cold and ice and despair. Unknown didn't care, though. She had her own plan. Namenloser, Pläne, Viecher zerficken, passt schon. Ich bin gespannt, ob die anderen Lieder auch so gut sind. Also, ja, gib mir, ich mag schießen, Alter. Was möchtest du mit deinem scheiß Schwert? Hau ab. Jede erfolgreiche Attacke lädt den Exorzismusangriff der Waffe. Nee, was ist der Exorzismusangriff? Du hast Probleme, den Takt zu treffen. Versuche unter Optionen. Gib ihm! Ja, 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 gib mir mehr. Styx Crystal. Good for health. Styx Crystal, gut für die Lebens... Wo, das da, oder was? Ah. Ich pass nicht auf, ich brauch kein Lebenskristall, ich bin Pro-Gamer, Alter. Cambion starts the murder parade. Himmel an! Ich tu euch alle weg, was ist das? Boah, leck, nein, Waffe. Here's Persephone. Was ist das? I reckon we'll see lots more of her. Alter, nur noch geil. Oh, Alter, wie gut! gut is des Spiel, bitte? Ich rast komplett aus, ich rast komplett aus, Alter. Ich rast komplett aus, Alter. Oder wie gut kann sich ein Spiel anfühlen? Ich mein, Doom war geil. Führe beim Nachladevorgang ein schnelles Nachladen aus, indem du im Takt der goldenen R-Taste drückst. Was ist die goldene R-Taste? Schnell, mehr Viecher, bessere Musik! Oh. Halt, stopp! A bissje weniger Mouse Sensitivity. A bissje. Net viel, bissje. Nimm deinen Spezial... Ich weiß ja gar net, wie ich meinen Spezialangriff hernemm, das hat mir keiner gesagt. R nachladen, Abschlachtung, E. Zwischen Patzen zuletzt Waffen wechseln, eins, zwei, drei, vier. Zweitwaffe, Erstwaffe, mit Terminus ausrüsten. Wo is mei... Ich hab sowas net. Was is mei Spezialattacke? Was für Spezialattacke? Rechtsklick. Okay, well, well, well. Behemoth came crashing down. Nightmare City. Uh, der is. Ja, ich hab schon verstanden. Okay, wieder konzentrieren. Well, conquering Volk gave me knowledge of myself. Gib ihm! My ultimate, I guess you could say. Was ist eigentlich das da? Was? Scheiß drauf, gib mir Pumpgun! Oh! Nimmer! It was going good. Call me a pessimist, 'cause I had a bad feeling about what was coming. Möchtest du mich nur noch verarschen? So, jetzt gib mir Viecher, Alter! Zur Pimmelung! Oh, oh. I have always known you. Okay, absolutes Pro-Game. Oh, oh. Ja, komm raus jetzt, du Scheißhaus-Hur! This ends here. I shall not be overcome. Wounding me will only make me more powerful. Du kannst einmal absolut gar nix, du Scheißhaus-Fledermaus! Hopp! Easy, Alter. Absolutes Pro-Gaming, sag ich da, sonst sag ich da gar nix, Alter. First try, bitch! Was spielen wir überhaupt für Schwierigkeitsgrad? Ich glaub einfach, da hab ich gar nicht geschaut. Mittel. Ich weiß nicht. Alter, also, Alter, ohne Scheiß, da, wenn's da mal ein bissel drin bist. Hau doch mal die roten Kristalle zusammen, wenn Gegner daneben stehen, macht's AOE-Schaden. Das sind lauter Sachen, die weiß ich nicht. Ich spiel das seit, wann spielen wir's jetzt? Seit 20 Minuten. Neue Hölle, Stygia! Durch deinen Sieg über den Endgegner wurde der Pfad zu einer neuen Hölle freigelegt. Ja, alte einsammeln. So, neue Marterungen. Durch deinen Sieg über den Endgegner wurde der Pfad zu neuen Marterungen freigelegt. Killen im Rhythmus 1, Waffentrickserei 1 und Relikträuber 1. Erobere sie, um dir Siegel zu verdienen. Was tu ich mit Siegel? Weiß ich nicht! Was ist das da? Persephone. Das ist einfach Pumpgun, Alter. Feuert aus zahlreichen Kugeln bestehende Ladungen auf deinen Gegner ab. Wird sie im Takt abgefeuert, kann sie mehrere Teufel gleichzeitig treffen. Effektivität nimmt bei zunehmender Entfernung ab. Nein, das hab ich schon gespannt, aber sie macht trotzdem Schaden ohne Ende, Alter. Neue Taktschlagserien-Segnung. Die Segnung anhaltender Zorn setzt die Geschwindigkeit herab, mit der dein Zorn abflaut. Haben wir schon gehabt. Alter, nächstes Level! Nur 51 Prozent der Zeit. Wie viele Takte hab ich denn getroffen? Das tät mich jetzt natürlich schon interessieren. Takt getroffen, 1,4 Millionen. Im Takt geblieben, 86 Prozent. Für das erste Mal ist nicht so schlecht. Oh, weiß ich nicht, die 86 Prozent ist wahrscheinlich nicht gut. Keine Ahnung. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, wenn du das einmal drin hast, dass, Alter, das macht so Bock. Alter, macht das Bock, wie gut es sich anfühlt, das ist der Wahnsinn. Next Level her! Was, Bestenliste wird geladen. Da gibt's ja Bestenlisten. Ist die real? Wie ich da mit anderen Spielern gedingst? Ja, Bruder, wir haben 10.773. Ist aber nicht so gut. Ah, da moin i, muss i offstream emol üben. I hab gheert, da muss i üben. Fortsetzen! Alter, gib ihm. Was? Die nächste Runde, Alter. Hau rein! Nein, nix jetzt da. Hau weiter. Geh mir net lang auf den Sack, des mag i. Ah, Pumpgun is die Gute. Des is die Gute, nimm die Gute. I told you she'd sing again. Killing that bit of the judge gave her some of her voice back. Gave us both a chance to get back what we'd lost. Rip it from the judge, piece at a time. Judge didn't much care for that, though. So she called up the strongest devils to her throne. Alter, is des eine geile Idee. Wieso gibt's denn sowas erst jetzt? Versteh. One after another they came, to form a council of war, they called it. Now, whether the council believed in us, in the threat we posed, I mean, truth is, not yet. We were still nobodies in hell's eyes. Bottom line was they were dealing with something angry, something that was coming for them, and something they did not know how to stop. Irgendjemand diese Story interessieren, Alter. Before anything, the judge wanted answers. You see, some poor devil once told the judge that he destroyed this old skull, ground him into dust. And just so we're being clear, that old skull is me. Ich kann mir nur vorstellen, das ist halt wahrscheinlich ein Drrrr. Wurscht, also, wenn jemand die Story hören will, dann soll es so. Hell 101. Lie, but don't lie to the judge. You gotta be dumb for that. Then again, this joker here, well, let's just say somewhere a village was missing their idiot. Komplett missing, ja. Sitzt da am Thron der Lich King und scheißt ins Hosel. This damned soul, the unknown, shall be your only war. My aspects will guard the other hells. She must never be allowed to reach the throne here in Sheol. Never. Tell me you hear me. Alle her mit dene Demon Biffen, die tu ich alle weg. Die tu ich alle weg. Für jede Hölle existiert eine Bestenliste, in der deine diese Hölle betreffende Höchstpunktzahl ausgezeichnet wird, okay? Gut, versuchen wir uns zum Konzentrieren. Aber jetzt kriegen wir wieder neue Waffen wahrscheinlich, so kann ich's mir vorstellen. In jedem Level neue Waffen. Wish I didn't. Und das? Ja, gib mir, gib mir, gib mir Musik! Was war denn jetzt? Ah, was ist denn jetzt? Was war denn das jetzt? Soundbug, Ton kaputt, übersteuert, glaubt, dass der Bass ist krass, Tonauer, irgendwas ist hie. Sollen wir nochmal nei starten? Ich weiß es auch nicht. Wart, ich tu nochmal weiter. Dreht's mit Musik leiser, irgendwas ist kaputt. Ja, es ist halt eher schwierig, Bruder, in einem Taktspiel ohne Musik im Takt zum Schießen. Was ist denn jetzt kaputt, Alter? Machen wir mal Neustart. Machen wir einfach mal Neustart, keine Ahnung. Liegt's an meinem Mikrofon oder, also liegt's am, irgendwas ist komisch. Irgendwas, ich hör's ja auch jetzt schon. Lockere AUX, ich hab ein USB-Mikrofon, da gibt's keine lockeren AUX-Stecker. Ja, das gehört so auf alle Fälle nicht. Okay. Ja, starten wir das Spiel nei. Machen wir mal Spiel-Neustart. Hilft eh nicht. Gib ihm, gib ihm neu. Gib ihm neu. Das ist ja gerade auch noch gegangen. Mikro ist gut, das Spiel ist hie. Hat das noch jemand, hat das Spiel schon, also mal übrigens, ganz abgesehen davon, das Spiel gibt's im Microsoft Game Pass. Den gibt's, es ist keine Werbung dafür, ich werde weder dafür bezahlt noch irgendwas, aber da war It Takes Two drin, der Flight Simulator ist drin, das Spiel ist drin und es kostet im ersten Monat 1 Euro. The fuck are you talking? 1 Euro im ersten Monat. Und dann kostet er 10 Euro im Monat. Du hast so viel Spiele, dass du nicht weißt, was du anfangen sollst. Haben Sie das Gerät? Gib ihm. Lass mich rein jetzt! So, Stygia. Ah, das ist der Schwierigkeitsgrad da. Okay. Gib ihr voll rein, bitte geh. Bitte jetzt nix kaputt sein, Alter, bitte nicht. Hölle betreten. Warum nicht? Rüste dich mit einer zusätzlichen Waffe aus. Ich mag die. So, ach, ich muss dann nimmer eine Lieblingswaffe auswählen, oder wie? Ja, okay. Kriegen wir hin. So, bitte, bitte nicht zerpimmelt sei, Spiel, bitte nicht. Tu mir das nicht an. Es ist ein Indie-Spiel, da darf schon mal was kaputt gehen, okay? Ist ja in Ordnung. Birko, merci für deine 2 Schweizer Franken. Aufruf für Soundkartenspende, geh, geiler Wichser. Ja, ich hab schon einen Verdacht. Hören wir Musik? I remember this place like it was yesterday. Ja, geht schon. Wish I didn't. Boah, irgendein Bug, mein Gott. Jetzt gib ihm! Cambion starts the murder parade. So many souls here makes a kind of electricity. Chaos crystal nearby somewhere. Behemoth came crashing down. Nightmare City. Wieso darf ich da nicht so schnell schießen? Das ist ärgerlich. Was ist das? They were ready for us. Spezialfähigkeit. At least they tried to be. Alter, ich rast komplett aus. Ich kann da net recht viel schmatzen, weil ich mich so auf den Takt konzentrier und es macht so hart Bock, Alter. Oh, was bist denn du? Okay, konzentrieren, langsam. Ich brauch Leben. Ich brauch ganz schnell Leben. Konzentration. Hier, Kontakte! Oh Mann, da is noch einer. Oh, they could hear us coming, all right. Es is so geil. Quiet. Es is. Judge's second aspect just waiting for us. Ich kann net schmatzen dabei. Es hilft net, es wird absolutes Zerpimmelungs- The Judge was an awful sore loser. Da, jetzt bring mir die Viecher, Alter! You defy me a second time, Unknown. That is unwise, and it will be your undoing. Ride the lightning! Hallo? I have no weaknesses. Rise, condemned souls! My bolts cannot be turned! Behold the face of infernal justice! Burn, damned soul! Ja, wie soll man da drüber springen? I alone control infernal destiny. We will meet again. Okay, der war net ganz einfach. Der war net ganz einfach. E bissel Luft aus em Takt rausgekommen, war net ganz einfach. Du, der war net ganz einfach und war fast e bissel knapp. Der komische, unsichtbare Spacken da, der geht mir voll auf den Sack. Der geht mir voll auf den Sack, Alter. Also keine Ahnung, der ist irgendwie, der ist mir zu random. Der ist mir zu random. Riesenschlächter 1, Todesschwelle 1. Erobern Sie um bla bla irgendwas. Die Kanone ist ganz geil. Das schaut gar nicht so leicht aus. Nein, war trotzdem First Try. Ich hab da keine Probleme gesehen. Hab ich keine Probleme gesehen. Da waren wir sogar länger. Also gefühlt war ich nicht so lang im Takt wie in der ersten Phase. Ja, Alter, gib ihm. Gib ihm. Gib ihm! 22.000. Bruder, es wird nicht besser. Fortsetzen. First Try. Nächste Scheiße. Yelm. Ein ins Viech. Alter, also ohne Witz, Alter. Es fühlt sich so flüssig und so gut an. Genau wie das damals in Doom der Fall war. Richtig geiler Scheiß. Und das ist das Allerwichtigste in einem Shooter und das haben sie hingekriegt. Das haben sie auf alle Fälle hingekriegt, soweit das mei, also ein, zwei Stunden in meinem Leben hab ich auch schon mal einen Shooter gespielt, so ist's nicht. Jo. Muss ich, natürlich nehmen wir die Knarren. Doppelknarre, geil. Well, it went the way the judge didn't want it to go. Zuhören. Stygia fell. The Unknown got back more of her voice, and I, well, I got back a bit more of what I'd lost. Power, yeah, but memory, too. It was just a flash of something. Digga, du musst dei rechte Maustaste viel öfter benutzen. Das stimmt doch, das weiß ich nicht. Auf, ich versuche die ganze Zeit im Takt zum auf den Kopf zu schießen. No one remembers what they were down here. Or if they do, just enough to make 'em suffer. It was all coming back to me. Unfassbar gutes Spiel. Judge sent every scholar in the Hells to see what they could learn about the Unknown. Absolut geil. Für quasi umsonst. Das ist so ein Ding. Oh, ich hör jetzt schon. Ich mag diese finstern Dings-Riffs, und wo's Schlagzeug voll reinballert. Ich liebe es. Tell me, Hierophant, are Yhorm's armies ready? They are. Good. We shall prepare the ritual of spears. Ihr müsst mir ein bisschen verzeihen, dass ich nicht so viel labern kann, weil ich mich wirklich konzentrieren muss. Anders funktioniert das nicht. Zumindest jetzt, wo ich erst einmal eine Dreiviertelstunde gespielt hab, da wirst du narrisch. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, vor allem das mit den Punkten ist ja geil. Also, ich mein, je länger du die Kombos aufrechterhältst und jeden Scheiß machst, das, was ich jetzt halt nicht weiß, aber das ist ja jetzt auch nicht wichtig für den ersten Durchgang, da kann man sich schon reinfuchsen, dass du das perfekt oberspielst, von vorne bis hinten. Das ist schon geil mit den Online-Listen. Mag ich. Yeah, demons were waiting on us in Yhelm, our next port of call, but at least at the start. Egal, eine Dead quiet. Zerpimmelung! Gib ihm! Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. So, sag mal. Well, the smart money is probably not on us. But who don't love an underdog? Kannst gleich so weitermachen. First of Yhelm's death gardens, as I recall. Super, was du in dir? Ah, Fortschritt. Es macht so viel Spaß, Alter, ich rast aus. Ich weiß nicht so ganz, wie man ihn da fertig macht. Oder, was muss ich mit dem Fetten da? Dein fetter Angriff ist fertig, Birger. Weiß ich schon, das ist, da stell ich mich hin und schieß selber. Aber was muss ich mit dem Fetten da? Das ist so wie unfassbar gut. Was, Tatjana, die so einen Rachen beieinander hat, dass ganz vorbei ist. Ihr wisst ja, wir sagen vielleicht rechte Maustaste. Ja, ja, aber ich kann ja nicht jedes Mal rechte Maustaste, das ist ja nicht immer aufgeladen. Eyeless wobbles out, puking acid, or worse. Gibt doch noch was. Unknown picks up Vulcan, Breaker of Souls. Okay, zwei Schuss. Okay, langsam, langsam. Okay, ich hab schon verstanden. Macht das Spaß? Wichser! Only statues left. Bin ich noch nicht hundertprozentig sicher, ob die, das ist schon ganz nett, das Ding. Ist schon ganz nett. Ich vergiss immer den Rechtsklick, ich weiß schon. Truth is, I still can't set foot in a church. Not because I'm not allowed, just 'cause, well, I'm a skull. He's not quite Bruder, Bruder, Bruder. cathedral. More like a church. Ich bin noch unschlüssig, ob die zwo Pistolen cool san oder die, ich mein, die Armbrust macht fetten Flächenschaden. Nothing like an endless stair to really hammer home that hell has no elevators. Geht schon. Konzentration, bitte. Second Death Garden, and hopefully other folk were gonna be doing the dying. Gute Zerpimmelung, Alter. Alter, ich flipp komplett aus. Ich muss mich so krass konzentrieren, Alter. Finally, aber es ist so gut. Glad to be out of the woods. Geht's weiter. Die Musik ist geil. Das Lied ist geil. I'd be lying if I said I didn't want answers too, after that flash I saw. Was just hoping I'd get 'em before the Unknown shanked all to hell in the process. So kann man seine Combo aufrechterhalten, wenn man die ganze Zeit chargt. Uhrzeit, es ist Viertel nach 9. Leck mich am Arsch, Alter, es ist Zerpimmelung! Unbedingt Chat, wenn ihr mitmacht, ist raus. Musik laut, Zerpimmelung. Oh Gott, der nächste Boss. Worse awaits you. Okay, Konzentration. Diesmal lassen wir uns nicht so viel. I have already triumphed. You will see. Never pass my arm. You cannot defy me. Ficke dich! The longer you wait, the more you will suffer. Ich check's nicht ganz, was passiert. Your song ends now. Ich check's nicht ganz. 100% Zusatz-CP-Melon. Slayer! Ich hab net ganz gecheckt, was ma tun muss, wenn's diese Stormmauer da baut. Muss ma das einfach wegballern oder was is damit? Recht immer, da hab ich jetzt dran denkt am Schluss. Das is mir noch eingefallen, so vielleicht muss ma mit dem Explosions-Armbrustteil da eineballern oder halt unterm Rock. Aber wenn ich da anigegangen bin, hab ich sofort unfassbar viel Schaden gekriegt. Da bin ich, hä? Durch deinen Sieg über den Endgegner wurde der Pfad zu einer neuen Hölle. Neue Marterung. Was bedeuten Marterung? Entdeckt Vulkan. Das ist der Crossbow. 94% im Takt geblieben. Bitch! Aber ich hab ziemlich viel Schaden gekriegt. Taktschlagserie, längste 28, Kills 142, aber 94% im Takt geblieben, ja, was, weil du net ausgewichen bist, die schießt dir in die Kugeln, da passiert auch alles ein bissel viel. Ich mein, da musst halt einen Boss einmal gesehen haben und dann kann man den schon, da kann man schon reinüben. Da haben wir wieder Zehntausendster. Da haben wir uns schon halbiert. So, jetzt pass auf, fortsetzen, oder? Ja, fortsetzen. Was haben denn diese Marterungen? Ist das das da? Meister des Exorzismus. Was bedeutet denn das? Schauen wir uns das einmal an. Ich druck jetzt, oder? Erschlage Dämonen mit Exorzismusangriffen, um diese Marterung zufriedenzustellen. Erobere diese Marterung und exzessiver Exorzismus 1 freizuschalten. Sorgt für ein dem Takt folgendes automatisches Aufladen von Exorzismen. Was ist das alles? Da krieg ich Buff, also ich werd stärker. Machen wir mal. Machen wir einfach mal. Before we go on, let me tell you about sigils. See, back in the day, there were seven archdevils that served the judge, the Seven Sovereigns. Okay. They did this silly little thing called a coup. Best to not dwell on it, but as punishment, they got chopped up and cast across the hells. Thing is, they only got mostly killed, you see. Because the hate the dead seven held for the judge lived on in the sigils hidden in the realms of torment. Whoever managed to best these torments and gain those sigils, well, they'd be walking away scot-free with infernal power. For most folk, that's just a temptation too great to pass up. Der Serious Freak is gar kein so ein Freak, aber das Metal geht grundsätzlich This place was formed by the passing of Flauros, Serious Freak, du bist raus! Angriest of the dead seven archdevils. Yeah, there's a lot of angry souls in hell, but this particular topped the list. He kept Ganz ehrlich, die Story-Scheiße interessiert mich einen Kack, weg damit. Jetzt pass auf. Ja, das sind Challenges, hab schon verstanden. Ziel: Führe 20 Kills per Exorzismus aus mit der rechten Maustaste. Ich krieg nie. Zeit 30 Sekunden. Bonuszeit plus 15, plus 10, plus 7 Sekunden pro Kill per Exorzismus. Zornstufe 16 Mal. Was nehmen wir da am besten? Schrotflinten, oder? Ich hab eh Schrotflinten. Okay, dann muss ich jetzt schnell mal, ich seh das ja selber. Wo haben wir? Das war doof. Ja. Try and try again. Okay. Ich hab den ersten Exorzismus einfach ins Leere ausgerotzt. Ich Volldepp. Nochmal. Nochmal. Du musst ja das, also, damit vielleicht einmal, damit, ja, ich hab schon verstanden. Pass auf, weißt du, Exorzismus noch. Los, war totaler Fail. Totaler Fail. Die Viecher sind so weit weg. Unknown heard the music now. There was still more to do. Genau 10, oder was? Ah, mittelmäßig. Da geht mehr. Soll ma noch einen probieren oder soll ma in der Story weitermachen? Was sagt ihr? Ich hab so viel, wie viel Leit hab mich übersehen? Leit, danke für die ganzen Donations. Was ist da los? R. Stallinger, bin dabei, gell, geiler Wichser, merci für den Zügel, Chris L., benutze öfters deine Superkraft. Ja, das trichtert in mir grad ein. Leon, ich bin zu spät, sorry. Ist verziehen. Merci dir, Florian Huber, merci für die Mitgliedschaft. Das Spiel, also die Musik ist schon geil. Das Ding ist anders geil. Okay, alle schreiben Story, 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 Story. Machen wir Story. Hauptmenü. Weiter geht's. Das ist schon geil. Da hat sich jemand richtig was ausgedacht. Warum gibt's sowas erst jetzt? Frag ich mich. Machen wir noch eine Story, weil wie spät? Es ist 9:30. Halt doch dein beschissenes Maul. Halt doch dein beschissenes Maul! Gib ihm! So, was nehmen wir? Nein, ich nehm die D2. Es ist, also die zwei Pistolen, nochmal für die Leute, die vielleicht grad zuschalten, die sich fragen, was ist denn das? Das ist einfach nur Gebrüll und Umeinandergepimmel. Die Besonderheit ist, du musst im Takt der Musik schießen und springen, glaube ich, ist egal, aber du hast so einen, wie nennt man das? Ja, ich nenn's halt Charge, da wo man so viere spurtet, ganz kurz einmal auf Shift. Und der geht auch im Takt und tut dei Combo in die. Und je länger du im Takt bleibst, desto intensiver wird Musik, desto mehr Punkte kriegst, desto stärker wirst und so weiter. Und das fühlt sich dermaßen geil an. So the Hells took another hit from us. Unfassbar geil. Bloodied their noses, we did, but Judge wasn't ready to take us seriously yet. Which I guess is fair enough if you are the ruler of the infernal and unaccustomed to taking the big L. Nimm den Totenkopf zwischen Wellen, mit dem kannst du's einfacher hochhalten. Den hab ich schon ausprobiert, da tut sich nix. Und mit dem Dash komm ich auch schneller vorwärts. Dash und das Totenkopf-Ding, da denk ich auch wieder nicht dran. Jetzt machen wir erst einmal einen Durchgang. Es soll ja nicht so lang sein, das Spiel, also wahrscheinlich. Now, the ritual of spears was supposed to bind spirit in perpetuity. Ich hab das eigentlich gedacht, wir spielen das bloß heute, mal so als Lückenfüller als kleiner und einmal zum Ausprobieren, aber halt bloß dein Fotzen, das ist ja nur noch At least that's what they was hoping for. No! Und irgendwie aufpassen, wo das geht. Let me tell you, that was not the finale Hell was hoping for. And after that, prophecy or no prophecy, we had the Judge's full attention. Die Lordschaft hat das Spiel auch schon gespielt, weil grad jemand im Chat schreibt. Und da hab ich gesehen, wie man's nicht spielt. Die Falx Terminus steht dir immer zur Verfügung. Du kannst sie ziehen, indem du 2 drückst. Das ist, was sind die Falx? Ist das mein Schwert? Keine Ahnung. Egal! Musi, hell, Licht, laut. Ich halt mein Maul. Okay, bye. Gib mir ein neues Lied. Ich hab schon gespannt, in jedem Level ist ein neues Lied. Ritual of Spears didn't work. Das wird immer schneller, oder? So it was back to the old drawing board for the Judge. Das ist Devastation, glaub ich, heißt's. Best game ever! Indie-Games han einfach manchmal Perlen, Alter. Gib ihm! had succeeded. Wir sind weiter. Weiter wo? Es ist schon gut. Aerofan was working some darker magic. She took the Hellclaw, a demon turned into a weapon. Na, was hat denn das für komisch, was ist das für ein komisches Ding? Das gefällt mir gar nicht. Hell knew they had a problem, what with us being this far into their end zone. Down, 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 deeper into the mines. Conflagration tears us soul. Konzentration. Des war nix. Des war nix. Hab ich schon gsehn, des war nix. Army got turned to ash. Tangle with the bull, you're gonna get the horns. Wieso kamman die zwo Klingen net im Takt schmeißen? Des is komisch. Also die kamman net so schnell, dass ma halt jeden Takt erwischt, schmeißen. Des gfallt ma net. Nein, des gfallt ma net. Was tut der? I'd seen this before, too. It's hard to. Schocker schreibt grad: Spiel ähnelt sehr an Doom. Extrem, ja. Ganz extrem. Bloß, dass eben net Musi einfach nur da is, damit's geil is, sondern wirklich an Sinn macht. Richtig geil gemacht. Kept thinking about that. Also ich hab ja mit Fake immer gedacht, ja, also ein bissel Shooter, ein bissel im Takt ballern. Alter, das fühlt sich so gut an, dass ich einen Schlaganfall krieg. Losing what we love thing. Now, I'm sure you could guess who was at the top of that pyramid. Who was at the top of this pyramid? Oh, jetzt kommt schon wieder ein Boss. Ah, Birger, konzentrieren, Birger. Birger, konzentrier dich. Look upon the cultists, Unknown. What have you done? This cannot continue. Your song must end here. First try. Ganze Spiel first try. Awwer es war e Leistung, wenn ma's uff schwar spielen dät. Holy shit. Herbert, merci für den Zwickel. Endboss spielst zu Billy Joel, Uptown Girl. Uptown Girl. Das funktioniert net. Dät ich hart feiern. Muss ich ganz ehrlich sagen, die zwo komischen Dinger do, die gefallen mir net. Die gefallen mir net. Na? Die zwo Pistolen sin die besten. Und Pumpgun. Fühlt sich auch sehr geil an. Sin mir eigentlich immer noch bei, Alter, Zero Depth, ab in den Chat. Absolutes Pro-Gaming, Kinder. Do mein ich, muss ich offstream emol e bissel einilunzen. Hab ich schon gesehen. Sin das do unten eigentlich Kapitel? Weißt du, mir haben bloß noch vier Kapitel, dann is die Story durch. Also eins machen mir noch. Und dann machen mir nächsten Mittwoch, machen mir den Rest, dann spielen mir's fertig und dann machen mir diese Herausforderungen. Die probieren mir aus. Oder is der Deal? Zero Depth, Slayer, 800 Prozent Zusatzverpimmelung. Ja, is das Spiel gut. Ja, is das Spiel gut, Alter. Bist du behindert? Ah, jetzt haben mir anscheinend alle Waffen freigeschalt. Also do, das is unser Waffenarsenal. Mir haben alle, ganz ehrlich, mir gefällt am besten Erstwaffe. Kann ich noch net? Zweitwaffe. Ja, Pumpgun, Pumpgun und Doppelding, geil. Mit der Pumpgun sportlich schlank, Mann. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun! I know what you're thinking. In fact, hell was thinking it too. 10 von 10, 11 von 10 für das Spiel. Geil. Da hab ich nicht damit gerechnet, sag ich dir, wie's is. Absolut geil. The unknowns, the Hellsinger. Do, das, was der Pickle Rick sagt. Übrigens, press like if you like. Maybe the unknown takes the throne of the judge. Und Twitch Ultras gängen jetzt uff YouTube und drucken aa uff Like, einfach weil's Twitch Ultras sin. No one was sure. Aber Vorsicht am Gerät. Oh, zu spät. Made me sure about one thing. Rotorex, merci dir! And the double boss goes. The old wasn't gonna be able to ignore us. Das wär cool, wenn's Zwischentakte geben tät. And when things go too far, das wär cool finden. Also wenn's wirklich tuk, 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 well, then it gets complicated. Das tät mir aa gut gefallen. I knew the end was coming. My orders are to safeguard the Hells. So Ah, du komische rote Richterin, zu dir komm ich aa noch und steck dir mei, weiß ich net, mei Pumpgun ins Arschloch, du Penner. Also einer geht noch. Ein Abschnitt geht noch. Die Lieder sin sich recht ähnlich. Aber das hat für mich Metal allgemein so an sich, zumindest diese Richtung von Metal. Aber is ja net schlimm. Whoever said Ein geiles langes Lied is aa geil. Never met an angel. Der hat nie einen Engel getroffen. Ich schieß alle Engel in 1000 Stücke, so schaut's aus. Starkes Spiel. Hab ich nicht kommen sehen. Geil, das sin die Besten. Das sin die Besten, wennst net damit rechnest, so, und dann is es einfach nur geil. Sehr schön. Hölle betreten, gib ihm, va bene, sì. I was not looking forward to meeting any of Heaven's reps. Poetry of Cinder. Heißt das Lied oder heißt die Band? Weiß ich net. Worried, though. Mehr hab ich net lesen können. Yeah. Die stehen am Anfang immer links oben übrigens. Also wenn du das nachschaust, kannst du vielleicht zurücklaufen lassen und siehst das. Crazy the judge would call on heaven, right? 1,000 hells to marshal and she turns to the all. its sanctimonious heavenly avenger thing. Demons and angels on the same side. It was awkward. Es wird aa net langweilig. Unknown leaves the angels and demons dead behind. no love lost between the Es war a wenig a Durcheinander. Es war a bissel a Durcheinander, war das. The angels and us, no sir. I did get the sense Und ich bin aa emol runnergefallen, aber das hat keiner gesehen. Das ist offensichtlich. They were even more depressed being here than us. Yeah, Judge was desperate, all right. Es ist so gut, ich flipp aus. Es wird nicht langweilig. Man kommt ab und zu mal ein bissel außer, dann ist es wieder schwierig, reinzukommen. Und deswegen kann ich halt nicht viel umeinander blödeln, weil, siehst du ja selber. Schon wieder Boss-Time. Ist schon wieder Boss-Time, oder was? Der Game Sound ist übrigens absichtlich so laut wegen der Musik. fast unmöglich. Es is aa unmöglich. Ich sag das, was is, wenn ich da, wir sollten nicht, wenn, dann müssen die im Takt, ich müsst singend schmatzen. Dann vielleicht ja. Haben wir mehr von der Musik, um die geht's ja eigentlich. Also, es is halt zum Streamen schwierig einfach. Also, es is unmöglich, dass du da laberst. Und wenn, dann bist du ein dermaßenes Multitalent, dass ganz aus is. Multitasking Level 5 Millionen, Alter. Da haben wir nicht so gut im Takt geblieben, ne? Der Boss is ein bissel zäh, da unterhalten wir uns jetzt dann gleich noch schnell. Ja, leck, is das ein gutes Spiel, Alter. Ja, Kruzifix. Bestenliste wirklich, ich glaub, wir haben mindestens 20.000 plus. Es war nix. Es war nix. Was? 3788.? Da hat wieder keiner so weit gespielt, gell? Von den Ahnungslosen, das is ein Wahnsinn. Ja, Alter. Was möchtest du mehr im Leben, Alter? Damit hab ich nicht gerechnet. Damit hab ich nicht gerechnet. Super geil. First time, first try, molto va bene. Ah, die Musi aa im Hintergrund, Alter. Lauft die weiter, wenn man außertappt? Nicht, gell? Ja, wobei. Tja, Kinder, aber wie das nun mal so ist. Man muss aufhören, wenn's am schönsten ist. Ja, is das gut. Das werd ich mir ein bissel offstream hineingenehmigen müssen, fürcht ich. Ja, macht das, oh leck, macht das viel Spaß. Ja, Grütze Fünferl nochmal. Also nochmal, unfassbar, unfassbar wichtig für die Leute, die Bock auf das Spiel haben: Microsoft Game Pass. Der kostet im ersten Monat 1 Euro. Du kannst ihn sofort wieder kündigen, hast einen Monat lang alle Spiele aus dem Game Pass. Natürlich ist es eine Anlockung, das ist keine Werbung, ich werde dafür weder bezahlt noch irgendetwas. Es ist nur eine wirklich gut gemeinte Empfehlung. Sprengi schreibt: Ist der Krach jetzt vorbei? Erstmal. Das spielen wir nächsten Mittwoch nochmal, aber sowas von, Alter. Machen wir bitte bloß die Challenges und nicht die Story. Das spielen wir noch schnell fertig. Wie viel haben sie noch? Es sind noch drei so Story-Abschnitte. Wie lange brauchen wir da für? Eine Viertelstunde? Die machen wir schon noch fertig, Alter. Also, fertig spielen tun wir's schon noch. Ach so, du meinst Offstream? Nein, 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 um Gottes Willen. Offstream mache ich keine Story-Abschnitte weiter, natürlich nicht. Ja, dass ihr das mitkriegt. Was ich halt mache, sind so Challenges vielleicht und einfach die Story-Abschnitte, die wir schon haben, nochmal spielen, zum bissel üben, bissel reinkommen und so weiter. Also ich spiel nicht voraus, ohne dass es ihr mitkriegt, ist eh klar. Wobei, ich glaub, dass nimmer recht viel Neues kommt. Es kommen halt wahrscheinlich, wie viele Kapitel haben wir noch? Drei Stück. Das heißt, wir kriegen halt wahrscheinlich noch drei neue Gegnertypen. Das war so das Typische, in jedem Level kommt ein neues Lied, ein neuer Takt wahrscheinlich halt dementsprechend auch, ein neuer Monstertyp oder vielleicht sogar zwei oder ein neuer Waffentyp. Waffentypen haben wir alle durch. Und mei, ich mach halt ein paar, es ist wirklich geil. Also es ist wirklich geil. Wer Shooter mag, wer aggressive Musik mag, Metal halt mag, geil. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass das beim Zuschauen vielleicht nicht ganz so umkommt, wie es sich anfühlt, wenn du das selber spielst. Wenn die Schüsse sitzen und so weiter. Das Einzige, was mir ein bissel ablenkt, ist halt, jetzt nicht, ich kann halt nicht so viel schmatzen. Ja, das ist jetzt für den Stream vielleicht ein bissel ungewöhnlich, das hab ich aber bei Doom auch nicht gemacht. Weiß ich noch sehr genau. Da muss ich mich auch konzentrieren, weil sonst wirst du kaputt genudelt. Es ist jetzt nicht unfassbar schwierig, als Shooter an sich selber, aber es ist schwierig, im Takt zu bleiben und vor allem wieder einizukommen, wenn du mal rauskommst. Das ist nicht ganz einfach, muss man ganz ehrlich sagen. Aber ansonsten, es macht richtig, richtig viel Spaß. Vor allem die Finisher im Takt, die han so getimt, dass das Hinchargen und das Zuhauen im Takt ist, der Ton davon auch im Takt ist. Die Schrotflinten fühlt sich super geil an im Takt. Also dieses Duff, Duff, Duff. Nur geil. Richtig geile Idee für so ein Spiel. Der Scythe schreibt auch, ich weiß nicht, Skythe. Wir sagen mal in Eve, sagen wir halb zu Scythe, sagen wir halb Skythe. Du heißt aber jetzt Skythe, das ist, da musst du dich damit abfinden, das hilft nicht. Auch wenn die Devs gesagt haben, es sollen vollen Mod-Support haben, hat oder haben soll. Das heißt, man kann da einfach eine, gut, dann kannst du es halt nicht mehr streamen, aber Mod-Support ist natürlich geil. Da haben natürlich für DLCs und Erweiterungen haben da alle Türen der Welt offen. Das Problem ist halt, du musst halt, Und du merkst es ja selber, dieser Bonus da oben drin. Glaub ich, von 1 bis 4 lauft nur Musik ohne viel Schlagzeug. Von 4 bis 8 kommt dann das Schlagzeug dazu und es wird schon ein bissel mehr. Und von 8 bis 16 kommt dann das Gesange dazu und das volle Lied lauft. Wie man das halt selber baut und so. Aber mein Gott, was die Leute denn alles kennen, Alter. Das ist ja Wahnsinn. Der Klausi hat auf dem Bass mitgespielt, war echt geil. So ist's recht, so ist's recht. Es gibt diesen Soundtrack übrigens auf YouTube. Einfach Metal Hellsinger Soundtrack in YouTube eingeben, dann kommt ein langes Lied mit Kapitel und da haben alle diese Lieder drin. Wer da Bock drauf hat. Double Pistols Beste, ja, taugt mir am meisten. Double Pistols und Shotgun. Wobei, wenn ich dran denk, jetzt hab ich schon Double Pistol, jetzt nimm Shotgun. Vielleicht einmal zur Abwechslung, ein bissel abwechseln halt einfach, damit man nicht immer den ganzen Tag puff, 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 da wirst du narrisch. Jo, aber nicht auf Spotify leider. Das stimmt, da hab ich heut auch schon geschaut. Master of Puppets, 7:38, einfach handtöten. Warum nicht? Der Readyflow schreibt, meine Frau mag die Mucke nicht. Ja, das ist natürlich, das ist halt schon etwas speziell, ist mir schon klar. Ich find aber halt zu so einem Shooter, das hab ich auch bei Doom schon gesagt. Ohne Schmarrn, wer diese Musik mag, es geht auf Spotify und sucht einmal nach Doom Soundtrack. Aber nach Doom Eternal Soundtrack. Alter, Alter. Nur noch geil. Also nur noch geil. Die Lieder, die da in dem Lied vorkommen, die han speziell nur für das Spiel gemacht worden, ja, und dementsprechend haben die natürlich die Lizenzen, dass die niemanden aus dem Leben striken, wenn das jemand streamt oder auf YouTube streamt oder ein Video macht. Werten ja die vollkommenen Vollidioten, wenn's das dären. Oder daten. Da hat's keine Let's Plays gegeben, keine Streams gegeben und nix. Und es ist schon ganz geil. Ist einmal eine Abwechslung. Muss jetzt, ja, wir haben ein bissel Zerpimmelung. Wir haben noch genau eine Woche, nächste Woche und dann ist Horror Oktober, dann ist sowieso wieder hier die Kacke ganz anders am Dampfen, Alter. Hat mega Spaß gemacht, danke dir. Schreibt eigentlich Jana. Das freut mich sehr. Wenn das sogar Mädels sagen. Dass sowas beim, normalerweise sind meine Streams, ich muss das vielleicht jetzt mal dazu sagen, weil in den letzten 3 Tagen hat's über 800 neue Abonnenten einergeschwappt, da haben mit Sicherheit sehr viele neue Leute dabei. Erst einmal habe die Ehre alle. Haben irgendwelche Leute heute zum ersten Mal da? Das haben wir schon lange nicht mehr gefragt. Haben irgendwelche Leute zum ersten Mal dabei, die sich vielleicht fragen, was zur Hölle spricht der für eine Sprache? Ja, der Flash spielt du Zipfel, Adam. Ich streame, machen wir das Komplettprogramm. Ich streame jeden Montag und Mittwoch von 20 bis 22 Uhr in der Regel, aber mittlerweile überziehen wir eh immer bis 10:30 ungefähr. 10:30, 11, je nachdem. Der Highlander ist auch zum ersten Mal da, der Zornzo. Geht dich nix an. Ja, Zornzo, dein Name, der ist so, mag den da die wissen, lese ich, glaube ich, zum ersten Mal. Sind Metal-Mädels so selten, oder was? Im Vergleich zu anderen, ja, sind's. War geil, ich hau mich hin, gute Nacht. Der Winky, hau dir einen. Birger, geht das Bob Lost Video nicht mehr? Ah, netter Punkt. Zwei nette Punkte. So viele nette Punkte. Ich stream jeden Montag und Mittwoch von 20 bis 22 Uhr. In unregelmäßigen Abständen kommen von mir Videos, wie das How-To am Sonntag, manchmal Kruzifix, manchmal ganz was anderes, demnächst einmal ein paar Mal ganz was anderes. Alle 2 Wochen kommt ein Podcast, bei dem ich mich mit zwei Spätzlen über die guten alten Zeiten und andere Sachen unterhalte. Und ansonsten freue ich mich über jeden Like und jeden Kommentar und jede Chatnachricht im Chat. Danke für eure rege Beteiligung. Natürlich auch heute wieder mal herzlichen Dank für die ganzen Donations, herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder. Das waren heute wieder mehr als, weiß ich nicht, gibt's wieder umsonst anscheinend. Und natürlich auch an die Alten und Press Triple F für die Moderatoren, die sich euren Scheißdreck den ganzen Tag durchlesen müssen. Oh, Katzel, mir ist wieder ein Zwickel. Ja, freilich, noch nie gesehen. Halt doch dein Maul. Zipfel Adam. So, Punkt Nummer 2. Den Stream vom Montag mit dem Bob Ross, beziehungsweise Bob Lost. Herzlichen Glückwunsch an alle, die live dabei waren. Der Stream ist gesperrt aufgrund von Copyright. Das war abzusehen. Ich habe keinen Strike bekommen, sonst könnt ich heute nicht streamen. Ist in Deutschland jetzt gesperrt. Österreicher können's weiterhin anschauen. Ansonsten, wenn du den nicht gesehen hast und unbedingt noch sehen magst, der ist in meinem Twitch-Kanal als Video noch für 2 oder 4 Wochen verfügbar. Da kannst du dann nochmal anschauen in Ruhe und fertig. So, das Dritte, und jetzt wird's interessant. Wer hat noch kein Cap und möcht eins? Noch eins. Wer will noch eins haben? Bitte ab in den Chat, ich trink dabei einmal und rauch einmal. Dann verzäll ich eich was. Wer net weiß, um was das geht, dem erklär ich's jetzt halt net lang, weil ich habe genug vorgestellt, was das Kappy is. Und ich bin ehrlich gesagt ganz froh, wenn's langsam mal weniger Leit werden daten, die so ein scheiß Ding haben wollen. Eins nemm ich noch, ich hab meins beim ersten Drop gekriegt, passt. Hab meins an en Spätzl verschenkt, ich brauch noch eins, ich mag eins, ja, freilich brauchen wir Cap. VPN regelt, VPN, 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 ah ja. Ah ja, da kommen die YouTuber, die kommen aber eine halbe Minute später mit der Verzögerung. Ich, zwei hier, ich hier, ich möcht eins, okay, passt. Also Folgendes. Bavarian Caps hat mir ein bissl was voraus, da könnt ihr euch registrieren, eine E-Mail-Registrierung machen und dann werdet ihr per E-Mail benachrichtigt, wenn dieser Artikel wieder online ist. Sowas hab ich jetzt auch. Ich erklär's jetzt nochmal ganz kurz. Die Kappyn verschick ich en Teil und den anderen Teil verschickt Bavarian Caps. Ja? Die sollen die Kappy natürlich auch verkaufen, aber ich freu mich natürlich auch mit dieser E-Mail, wo sich da extrem viele Leute registrieren, haben die einen sehr großen Vorteil mir gegenüber. Also hab ich mir selber so ein Ding programmiert, wo ihr euch da registrieren könnt. So, und jetzt ganz wichtig, aufpassen jetzt. Ich geb euch die Adresse jetzt dann gleich. Dann kriegt ihr die E-Mail von mir persönlich. Ich weiß, dass das nicht hundertprozentig konform ist, so macht man das normal nicht, ja? Das ist hier eine auf freundschaftlicher Basis. Ich mach das da jetzt zur Gaudi. Da schreibst du dei E-Mail-Adresse eine. Versprochen, du kriegst von mir eine E-Mail. Eine einzige, wenn ich die ausgeschickt hab, nachdem das Kappy online ist, und zwar als Erster. Vorm Discord, bevor ich ein Video dazu mach, bevor irgendwas, du kriegst als Erster diese E-Mail, okay? Ein einziges Mal, dann lösch ich dei E-Mail. Bei mir am Rechner, bei mir auf dem Server, überall und halt in dem Newsletter-Verteiler, den ich dann einmal brauche, dass ich euch das schicken kann und diese scheiß E-Mail nicht im Spam-Ordner landet. Oder nach Möglichkeit nicht im Spam-Ordner landet. Die Adresse, wo du die da registrieren kannst. Nochmal. Du kriegst einmal eine E-Mail, danach lösche ich alles, was ich von, ich brauch von dir keinen Namen, ich brauch einfach nur die E-Mail-Adresse, die du mitkriegst, da steht dann drin, hey, Kappy online, flupp. Link kaufen und ungefähr, ich sag jetzt einmal, ich werd's versuchen, so einzurichten, dass das Vormittag geht das Ding online. Ich werd dann auch nicht im Stream sagen, wann und so weiter. Ja, vielleicht auch schon, weil's eh wurscht ist. Und dann geht die E-Mail aus, dann habt ihr den ganzen Vormittag bis Nachmittag irgendwann Zeit, das Kappy zum Kaufen. Dann geht das Video online, die Nachricht in Discord, in Facebook, in Instagram Story und überall halt, wo ich, ich sag jetzt halt einfach mal, meine Social Media Scheiße post, damit auch jeder mitkriegt, hey, da han Kappyn. Was ich mir natürlich spar, wenn die Kappyn schon wieder fort sind, bevor ich überhaupt das Video online gestellt hab. Dann müssen wir halt wieder welche bestellen. Dann kommen die halt irgendwann nächstes Jahr. Das machen wir so lang, bis jeder von euch eins hat. Das hab ich versprochen und genauso machen wir das. Und wenn's 2 Jahre dauert, ist mir wurscht. So, Server down wo? Was, wie Server down wo? Ich hab euch noch nicht einmal die Adresse gegeben. Das glaub ich kaum, dass mein Server down ist. Nein, ist nicht down. Also, Adresse ist genau die gleiche, wo ihr das Cap später auch kriegt. birgerware.de/cap. Ich spam jetzt da einfach einmal die Adresse da, weil die Adresse so unfassbar geheim, nein, die ist nicht geheim. Ich wollt jetzt bloß einfach am Schluss außerhauen, die ist nicht geheim. Aber ihr werdet es auch nicht auswendig gelernt haben. Ja, ich hab's jetzt da mal eingepostet, da könnt ihr euch registrieren. Nochmal, ich hab's eh dazu geschrieben. Ich schreib euch da keine acht Seiten lange AGB und Datenschutz, irgendeinen Mist und was weiß ich. Du registrierst dich da, wenn du doch keine E-Mail haben willst, dann schreibst mir eine E-Mail, das steht drunter, shop@birgerware.de, von da kommt diese E-Mail dann auch. So, das Einzige, was ich damit tue, ist, ich importiere das einmal in einen Newsletter-Verteiler, die gehen mit mir im Prinzip einen Vertrag ein, dass die diese E-Mail auch nirgendwo anders hingeben. Ich verschicke diese eine ganz kurze Nachricht an euch alle. Diese E-Mails sind gewhitelistet. Das garantiert fast, dass die E-Mail von euch, von was weiß ich, von Gmail, von web.de, von gmx.de, nicht automatisch in einem Spam-Ordner landet. Das hat folgenden Grund. Auch jeder Hans Wurscht kann sich so einen Server mieten oder so eine Internetseiten mieten, wenn man so will, und von da aus automatisiert E-Mails verschicke. Die landen bei eich alle im Spam-Ordner. Des dät mich jetzt interessieren, wenn ihr eich da registriert, kriegt ihr von meinem Server a Bestätigungs-E-Mail. Ich bin mir sicher, dass sich da jetzt einige Leit registrieren. Ich kann jetzt da grad net nachschauen. Schreibt's mir mal bitte in den Chat hinein, ob ihr die Bestätigungsmail gekriegt habt. Und schaut's unbedingt in den Spam-Ordner. Ich garantier eich, dass 9 von 10 Leit bei eich diese Bestätigungsmail im Spam-Ordner landet. Ja, genau, da haben wir schon gehört. Das müsst übrigens instant gehen. Außer du hast einen scheiß Mail-Provider, da bin doch net ich schuld, das kann ein bissel dauern. Aber wenn nix da ist, in den Spam-Ordner schauen. Das schadt schon mal net, wenn du da einmal eine E-Mail gekriegt hast, die aus dem Spam-Ordner rausholst, in deinen normalen Posteingang einlegst und dann löscht. Einfach. Dann weiß normalerweise dein Spam-Programm so, ich glaub, das ist eine gute E-Mail. Die müssen wir beim nächsten Mal nicht sperren. Aber wie gesagt, die kommt dann sowieso von woanders und fertig. Bestätigung ging sauber durch, gut, passt. Nice. Also könnt ihr übrigens gerne weitererzählen, das ist eh klar, außerdem ist es ein schöner Richtwert zum Sehen, wie viel von euch noch so eine Kappe haben wollen. Zumindest Pi mal Daumen. Ja? Dass da nicht jeder eins davon wahrscheinlich kaufen wird und da jetzt wieder sich irgendwelche Trollos eintragen oder sonst irgendeinen Scheiß, das ist mir auch klar, aber gut. Bestätigungsmail ist da und zwar nicht im Spam. Das ist interessant. Da schreibt Spam. Ja, hier funkt, ist im Spam. Jo, ist im Spam, ist da. Ja, ist im Spam. Bei mir ist im Postfach, das ist neu. Ja, die Bestätigungsmail war bei mir im Spam, ist im Spam. Ist ganz normal. Das ist, musst dir so vorstellen, meine Internetseite ist halt gehostet auf irgendeinem 0815-Server und der ist nicht gewitelistet. Kostet einen Haufen Geld. Und braucht's nicht, weil ich normalerweise keine E-Mails nicht verschick. Da geht man zu einem Newsletter-Verteiler, der kostet einmal schnell 10 Euro, schickt ich eine E-Mail raus an so und so viele Leute und dann ist wieder gut. Für mehr brauche ich es auch nicht. Danach wird, ich verspreche, es wird alles gelöscht. Ich gehe da nicht mit irgendwelchen Mails auf und sage, zu was denn auch, was soll ich denn schicken? Außer habe die Ehre, dann freut's euch wahrscheinlich sogar noch. Da kommt einmal, wenn das Kappe online geht, kriegt ihr die E-Mail als allererstes und ein paar Stunden später geht dann der Rest online mit und so weiter. Um was geht's? Bin grad dazugekommen. Mister FB, es geht um Kappe und sich per E-Mail anmelden, wenn man benachrichtigt werden will. Jo. Wo krieg ich nochmal den Vollbier-Squad-Sound? Da gibst jetzt rein, da gehst jetzt in YouTube, du bist YouTube, ja, du bist YouTube. Gehst oben in meine Beschreibung, da ist ein Discord-Link. Das ist sowas wie WhatsApp, wer das nicht kennt, bloß in gut. Da hab ich meinen eigenen Server, da haben über 7000 Leute drauf oder 8000 mittlerweile sogar. Da gibt's einen Mimi-Kanal, da gehst rein und da ist angepinnt diese Sounddatei, da kannst du das runterladen. Hab keine E-Mail, gibt's das auch per Fax? Spreng ich dir, trag ich eins heim, ich sag das, wie's ist. Der Aldi schreibt, sollen se halt dann eine neue E-Mail erstellen, die se danach löschen, wenn se Angst haben. Ja, die schaut aber keiner regelmäßig an und dann wird sich wieder beschwert, ich hab's nicht gesehen. Kann man ohne PayPal kaufen bei dir? Alex, leider Gottes nicht. Es ist einfach, ich bin in dem Sinn, normalerweise verschicke ich meinen Merch nicht selbst. Das macht jemand für mich. Ja? Da gibt's genug Firmen, die das für so Leute wie mich machen und ihr könnt übrigens auch so einen Shop aufmachen. Ja? Wie jetzt das Zeug da. Gehört vielleicht auch mal erklärt, wie das da. Ja, mein typischer Merchandise mache ich schon immer so, mache ich schon seit 5 Jahren so. Und zum 5-Jährigen gibt's halt dieses Special Cap. Ich hab's jetzt da oben, ich bin jetzt zu faul zum Aufstehen. Ich mag's auch ehrlich gesagt nicht nochmal herzeigen, weil sonst die Leute wieder ausflippen. Das können wir am Montag machen oder am Mittwoch, ist mir wurscht. Und dann gibt's jetzt da parallel dazu dieses Spezialkappe. Das verschicke ich selbst. Mit Liebe. Gibt's auch Autogrammkarten dazu. Hat's noch nie gegeben. Die gibt's auch nur zu dem Kappe und dann nie wieder. Auch bei Bavarian Caps im Übrigen, wenn euch die keine mitschicken, ruft sie so und sagt, schickt mir die scheiß Autogrammkarten, weil sonst fick dich. Und dann bestellst du die bei mir im Shop. Ich bin kein Online-Shop. Ja, in meiner normalen Arbeit, in meiner seriösen Arbeit, wenn man so will, da betreibe ich schon einen Online-Shop und ich weiß sehr genau, also ich bin Programmierer, Mediengestalter, falls das irgendjemand von neue Leuten nicht weiß. Und gleichzeitig betreibe ich das Ding auch seit über 10 Jahren bei mir in der normalen Arbeit und ich weiß sehr genau, wie viel Arbeit das ist. Und das tue ich mir nicht an. Das ist eine absolute Ausnahme für sowas Besonderes, dass ich da einen Teil selber verschicke. Ja? Hab ich halt auch mehr davon, muss man auch sagen. Sagen wir's, wie's ist, hab ich auch mehr davon, als wenn ich das alles Bavarian Caps verschicken lass, dann verdienen sich die da dran wirklich dumm und dämlich. Da brauchen wir nicht schmatzen, da brauchen mir auch die nichts anderes verzählen, ich bin ja nicht behindert, dann verdienen sie sich dumm und dämlich. So, Schluss aus, so viel dazu. Nochmal die Dings da rein, Zack, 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 zack. Da kennts ihr eich per E-Mail registrieren, dann kriegts ihr von mir persönlich diese E-Mail, wenn das Kappy online geht. So, Schluss, aus! Genug Werbung. Birger Mail ist Spam. Wenn Birgers Mail in den Spam geht, ist der Spam dein neuer Eingang. Das wollt ich hören, Alter. @Birger, machst dein Gemälde als Poster. Da haben wir letztes Jahr schon mal drüber geredet, das krieg ich niemals in einer anständigen Qualität so abfotografiert, dass das gut ausschaut, nicht spiegelt und gut ist. Das dät mer. Das, weiß nicht. Der Flash Bolt schreibt: Kommt eigentlich noch ein Video von dem Stream im MuCC? Ich hab dieses Video schon da, ich muss jetzt aber noch zusammenschneiden und ich bin unschlüssig, ob ich einfach den ganzen 3-Stunden-Stream auffelad oder ein Best-of draus schneid. Ein Best-of aus einem 3 Stunden langen Video schneiden dauert lang. Extrem lang. Und ich sag's euch jetzt auch, es ist eine absolute Scheißarbeit. Ob ich da Bock drauf hab, weiß ich noch nicht. Aber ja, mindestens im Ganzen auffeladn tu ich's, aber auf nicht gelistet, schieb das dann in meine früheren Laberstreams-Ding eini, da wo alles drin ist. Und ja, also ich hab die Erlaubnis vom MuCC. Und wenn mich mal wirklich irgendwann der Rappe packt, dann mach ich vielleicht mal ein öffentliches Video draus und schneide ein Best-of zusammen. So. Schöne Grüße aus Oberheching! Da haben ein paar von meine Spezln gewohnt in Oberheching. Ein paar sogar. Spielen wir Metal Hellsinger dann eigentlich am Montag oder Mittwoch? Am Mittwoch. Am Montag haben wir einen Microsoft Flight Simulator und ein bissel Blödsinn. Einfach, weil ich ihn schon seit Ewigkeiten einmal ausprobieren wollt und einfach, weil ich mal wieder ein bissel einen aufwendigeren Stream betreiben will. Auch wenn vielleicht am Schluss nicht so viel rauskommt und ich hoffe, es wird gut. Ich bin noch nicht fertig mit Herrichten und Ausprobieren und Einstudieren, wenn man so will. Ja. Ein Best-of wird sich lohnen. Ja, das weiß ich, aber ich bin mir nicht sicher, ob ich mir diese Arbeit antun möcht. Bis jetzt nicht. Ich sag's so, ich sag's dir, wie's ist. Du kannst davor, also mal ein Best-of aus einem 3-Stunden-Stream zusammenschneiden, dauert schon mal mindestens 3 Stunden. Das war nicht schlimm, aber du musst dir das halt intensiv anschauen und nicht bloß einmal. Und da krieg ich halt das Kotzen. Ich krieg schon das Kotzen. Deswegen hab ich auch bei meine Streams aufgehört, Best-ofs zusammenzuschneiden. Weil das unerträglich ist, dir stundenlang diesen Content anzuschauen. Für einen selber. Ja, wenn euch das gefällt, um Gottes Willen, ja, cool, aber für einen selbst ist das die absolute Höllentortur. Und da mach ich lieber ein anderes Video. Sag ich dir, wie's ist. So! Jetzt weißt, wie's uns geht. Ja, genau. Selber schuld, Alter. So, wird so Zeit für den Horror-Oktober, hab ich so voll Bock drauf. Ja, ich hab auch Bock, aber irgendwie nicht. Das ist halt immer das Gleiche. An Halloween werden wir übrigens dieses Mal nicht das typische cheesy Dingsbums-Spiel da spielen, ewig lang, das uns dann eigentlich gar nicht so gut gefällt, sondern da kommt ziemlich genau der Resident Evil 8 DLC. Und da bin ich sehr sicher, dass der gut wird. Da bin ich mir relativ sicher, dass der gut wird. Das machen wir an Halloween Special. Mehr oder weniger Open End, aber mal mindestens bis 12. So der typische 3-4 Stunden Stream. Kurze Pause mal dazwischen, weißt du eh, wie's ist. Horror-Oktober, absolute Hassliebe. Absolut richtig. Da haben wir auch ein paar richtig gute Spiele am Start. Madison, Mortuary Assistant und Scorn. Bei Scorn bin ich mir nicht ganz sicher, da weiß noch keiner so wirklich so, was ist das? Da kann man mal einlunzen, ob wir das fertig spielen, glaub ich nicht. Aber Madison schaut dermaßen potenziell aus wie Visage, dass mir eigentlich jetzt schon gelangt. Und ich krieg schon das Kotzen, dass echt am Montag in einer Woche schon so weit ist. Hab einen Test von Scorn von PC Games gesehen, scheint echt interessant zu sein, aber auch recht speziell. Das mein ich damit. Das mein ich damit. Wäre der Mortuary Assistant was für dich? Oh, Herr Kusa, hab ich eh grad gesagt, der Mortuary Assistant steht auch auf der Liste. Da läuft Madison am montags für mindestens 2 Wochen oder 3 Wochen sogar. Und am Mittwoch läuft Mortuary Assistant. Und ja. Ich hab tierisch Bock auf Callisto Protocol. Leider erst im November. Nee, Anfang Dezember. 2. Dezember ist Release, glaub ich. Callisto Protocol. Außer es gibt irgendeinen Vorbestellerscheiß und so. Aber bis dahin haben wir so viel. So viel Spiele, dass wir bis dahin wahrscheinlich eh nicht fertig werden. Aber wenn Callisto Protocol kommt, den Montag drauf fangen wir sofort an. Ich hab so Bock auf das Spiel, Alter, das kannst du gar nicht glauben. Oktober wird gut, du, der Dezember wird genauso gut, wenn nicht sogar besser. Callisto Protocol schaut richtig stark aus. Es gibt jetzt dann so viel, was ich spielen will. Find ich aa gut. Call of Duty Modern Warfare 2 Beta, hab ich schon drüber nachgedacht. Birgerin hat übers Wochenende Geburtstag, da hab ich kaa Zeit zum Spielen. Kaufen werd's mir ich sowieso. Ich nemm mal, was ich jetzt gleich sag, ist eigentlich dein absolutes Todesurteil, wenn's das du tust. Wir bestellen nicht vor, egal wie gut das Spiel ausschaut. Egal. Da ich Call of Duty aber sowieso kauf, aufgrund des Streams. Und ich glaub, wenn ich nicht streamen tät, tät ich's mir nicht kaufen, weil ich nur Warzone 2.0 interessiert bin. Aber mir werren natürlich die Kampagne spielen, mir machen einen Community-Zock und mir werren aa Warzone spielen. Vielleicht erst einmal solo, ich alloa oder mit einem Team gegen andere und dann machen wir wieder Community-Zock, je nachdem, was möglich ist. Und ich hätt's vorbestellt und dann kannst du, wenn du am PC vorbestellst, kannst du, glaub ich, Donnerstag und Freitag, also morgen und übermorgen oder Freitag und Samstag, Open Beta spielen. Was da Open Beta ist, wenn ich vorbestellen muss, damit ich's spielen kann, das weiß ich nicht. Das ist ja typisch wieder mal Activision Blizzard, aber gut. Aber ganz ehrlich, es schaut nicht schlecht aus. Es sieht nicht schlecht, es ist halt, was heißt, es ist halt Call of Duty. Ja, aber halt in dem Setting, wie ich's haben will, Modern Warfare. Einfach nahe Zukunft. Normale Waffen, normales Setting, geil. Gib mir wieder die alte Map, so Urban Map und so weiter, wie es in Warzone 1 war. Also, fuck, wie heißt denn die erste Warzone-Map geheißen? Ich bin so ein scheiß Noob, Alter, das ist unfassbar, ich hab schon so lange nicht mehr gespielt. Verdansk, selbstverständlich. Bevor es ihr mir schreibt, hab ich's gewusst. Gott sei Dank, hey, wenigstens mal irgendetwas. Die war wirklich geil, die neue ist absolut beschissen. Die weiß ich nicht, ich weiß nicht, wie die neue Map heißt, die hab ich nicht lang gespielt. Ganz ehrlich, der Weltkriegs-Scheißdreck, verpiss dich bloß mit dem Mist. Irgendwelche M1 Garands, Gewehre mit Red Dot. Ja, komm, fick dich, Alter. Was ist das für Bullshit? So! Hab mir erstmal nur en Beta-Key gekauft, hab auf Battlefield 2042 gelernt. Pickel, das ist in Ordnung. Hab ich auch schon überlegt, sag ich dir ganz ehrlich, macht aber keinen Sinn nicht. Caldera heißt's, richtig. Herr Heisson, schön aufpasst. Kannst auf MMOGA auch nur en Beta-Key kaufen. Ne, weil wir schon bei Werbung sind. Können wir gleich noch weiterschmatzen, das ist ja wirklich nur noch der Hardcore-Kern da. Haben wir schon geschmatzt über MMOGA, gibst übrigens einmal Birger als Gutscheincode ein und schaust, was passiert. Kriegst 3 Prozent und ich krieg ein kleines Flunserl davon. Achtung, Werbung. Dankeschön. Ich kauf meine Spiele alle auf MMOGA. Und ich darf mir auch Call of Duty auf MMOGA kaufen, weil ganz ehrlich, 70 Euro zahl ich für die Scheiße nicht. Ist schon gescheit ausgeschammt. Muss man auch mal sagen. So, was übrigens auch ganz gut ausschaut, ist Diablo 4. Da gibt's einen massiven Leak. Übrigens auch von GTA 6. Der allerdings absolut uninteressant ist, finde ich, weil da sechst nix. Du sechst nix Neues, nichts, was irgendwie von, es ist von 2019. Also Footage von 2009, was interessiert mich das, Alter? Da hat das Spiel, haben sie wahrscheinlich gerade mal angefangen oder war nicht, was weiß ich. Funktioniert bei mir nimmer mit deinem Birger-Code. Müsst eigentlich wieder funktionieren. Ja, gut, du, glaub ich, kannst nur einmal einlösen. Ansonsten tät ich mich natürlich einfach so freuen, wenn's den Link in der Beschreibung nutzt zum Spiele auf MMOGA kaufen. Da krieg ich ein bissel was davon, die kostet's nicht mehr und im besten Fall kriegst du sogar noch 3 Prozent. Wo jetzt auch das FBI ermittelt. Wo ermittelt das FBI? Wegen die Leaks? Wegen Diablo und so? Ja, das können nicht viel gewesen sein, die das leaken. Das haben nur, oder bei GTA 6, ja, dem geht wahrscheinlich sehr das Düserl. Der Fleischbull schreibt, für Diablo 4 suchen die Beta-Tester welche mit nem 800 Prozent Zusatzgeldbeutel. Du, da kann man uns eigentlich einmal hinsitzen und, ja, habt's Bock? Machen wir halt das jetzt, das ist halb 11. Habt's Interesse, ja oder nein? Sollen wir uns das anschauen oder nicht, was in Diablo 4 abgeht? Ab in den Chat. Gib jetzt die Best, merci für den Zwickel. Sag mal, Ohrkatzelschwarf. Das ist der billigste boarische Schmatz, den es gibt. Sag mal, blutige Hähnerkräpf oder Cannabis. Schau mal nei, auf Rally 1, klaro Zeig. Ja, also jetzt pass auf. Ich muss selber erst mal den Beitrag suchen. Und zwar, das Entwicklerteam von Diablo 4. Kann man das da eigentlich schon auswählen? Diablo Immortal? Nein, das spielen wir nicht. Dann machen wir es so. Jetzt pass auf. Entwicklerreport Diablo 4 Blizzard, schreib ich jetzt einfach mal rein. Um Gottes Willen, Entschuldigung, ich muss kurz was trinken. Das ist, glaub ich. Da müssen wir mal schnell schauen. Quartalsupdate, sieht man da was zum Shop? weiß ich net, Spielweisen, Dunkelheit, Blut, die Armee, Buch der Toten. Ich muss schnell abschließende, genau. Nein, das war's net. Das war auch vom Juni. Wir brauchen das vom August. Also jetzt pass Obacht. Hab ich irgendwas zum ganzen Monitor anzeigen? Pass auf, Monitor, Monitor, Monitor ganz. Da sind wir. Also jetzt passt Obacht. Das ist Diablo 4, also Blizzard. Das Team, das an Diablo 4, ich rede darum so gerne über Diablo 4, weil ich riesengroßer Diablo-Fan bin, seit 1996. Da waren einige von euch noch gar nicht auf der Welt. Nicht einige, aber ein paar von euch. Ich hab vorher schon jemanden gelesen, der hat geschrieben: „Kennst du eine Corinna? Jahrgang 1999.“ Alter, da hab ich schon Diablo gespielt. Eher nicht. Warum noch? Siehst du das Poster da? Ganz einfache Story. Und ich freu mich riesig auf dieses Spiel und es schaut gar nicht schlecht aus. Blizzard macht so Quartals-Updates zu Diablo 4. Und zwar, also alle 3 Monate kommt ein großer Bericht, an was sie arbeiten, was sie gemacht haben und so weiter. Und der letzte war im August, also ist noch nicht recht lang her. Und da geht's sehr genau darum, was für ein Shop da drin ist und wie der funktionieren wird und so weiter. Ich lese jetzt da nicht alles durch, weil da kriegen wir einen Schlaganfall. Ich mach jetzt das einfach mal ein bisschen größer. Quartalsupdate August 2022. Aber was wir uns anschauen können, sind ein paar bestimmte Dinge. Ja, genau. Inhaltsverzeichnis, um was geht's alles? Seasons. Absolut wichtiges Konzept. Ich versuch jetzt da nicht alles genau zu erklären für die Leute, die nicht wissen, was das ist. Aber alle 3 Monate fangst du einen neuen Charakter von null an und das Spiel entwickelt sich weiter. Kann man vielleicht auch mal vorlesen, weil das wirklich wichtig ist für spätere Dinge, warum es jetzt da einen Shop gibt, auch noch drin, zu einem Vollpreistitel, den ich grad noch bis jetzt in Ordnung find. Wenn er auch wirklich so kommt. Seasons. Seid gegrüßt, Helden von Sanctuario. Ich bin Joe Piepiora, der Associate Game Director, der für Spielsysteme in unseren Live-Service verantwortlich ist. Heute kann ich endlich über unsere großen Pläne für die saisonalen Inhaltsupdates, und genau um das geht's, saisonale Inhaltsupdates von Diablo 4 sprechen. Wir haben die aufregende Rolle, die hochwertigen vierteljährlichen Veröffentlichungen abliefern zu dürfen, die Diablo 4 verdient. In kurz, ich hab's ja schon weitergelesen, ein eigenes Team arbeitet daran, dass diese Seasons alle 3 Monate weiterentwickelt werden. Das heißt, Diablo 4 wird um Content, um Inhalt erweitert im 3-Monatstakt. Und damit das überhaupt möglich ist, müssen die natürlich ihr Geld verdienen. Das ist ja alles vollkommen legit und völlig in Ordnung. Es ist einfach, du zahlst halt deine, ich sag jetzt mal, 60, 70 Euro für den Vollpreistitel und hast dann ein umfassendes Spiel. Aber wenn sich das weiterentwickeln muss, dann muss auch weiterhin Geld fließen. Das eine, die Entwicklungszeit kostet einfach Geld, ganz einfach. Und ich möchte das auch. Ich möchte, dass sich die Seasons weiterentwickeln, das Spiel weiterentwickelt und nicht einfach stehen bleibt, so wie das in Diablo 3 war. Und es kämen offensichtlich Erweiterungen, so wie das bei Diablo 3 und auch bei Diablo 2 und sogar bei Diablo 1 war. Ich sag jetzt mal wahrscheinlich so im 2-Jahrestakt, wie Reaper of Souls bei Diablo 3 oder der Baal in Diablo 2 oder Hellfire für Diablo 1, wo dann einfach wirklich ein großes Inhaltspaket kommt mit einem neuen Akt, einem ganz neuen Charakter zum Spielen, neue Waffen, neue Items, neue Gebiete, also richtig groß, neuer Storyabschnitt und so weiter. Der kostet ein bisschen mehr, der kostet dann 30 Euro, wenn du den haben willst, oder kann ich mir jetzt vorstellen ungefähr. Und diese saisonalen Upgrades kosten aber halt nichts. Du kannst das einfach trotzdem spielen, du musst dir nichts kaufen. Und jetzt kommt das Allerwichtigste. Neue Inhalte, haben wir grad geredet. Überholen der Meta. So schaut übrigens der Paragon Skilltree aus. Da bin ich mir noch nicht so hundertprozentig sicher, was ich da davon halten soll, so wie ich das verstehe. Für Paragons druckst du nicht einfach mehr plus, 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 so wie das war. Also das sind so Level im Level, wenn man so will. Sondern schaltest halt da dir so einen Weg frei mit diesen Marken da, also Punkt für Punkt halt. Und arbeitest die dann zu so Nodes vor, also zu so größeren Punkte, die da halt einen mehr Bonus geben. Ich kann mir vorstellen, dass die kleinen Dinger da immer so, mei, plus 0,5 Stärke oder plus 1 Stärke, plus 2 Stärke. Und wenn du dann bei so einem dicken bist, plus 10 Stärke plus 5% Lifesteal. Irgend sowas halt, also auf alle Fälle ein größerer Bonus. Das Einzige, was mir noch nicht ganz einleuchtet, ist, wieso haben die zweispurig? Wieso soll ich die Punkte verschwenden, da zweispurig zum Fahren, Wenn mei eigentlichs Ziel wahrscheinlich is, zu dene großen Nodes da zum kemme und in des nächste Gebiet da umme zum kemme, um wieder neie Sachen freizuschalten. Keine Ahnung, wie des funktioniert, is aber aa net so unfassbar wichtig. So, da gehn mer her. Des is des, des dun mer weg, des dun mer weg und des dun mer weg. Weiter. Verbessern des Spiels, hab ich aa grad gesagt, is eben durch diese laufenden Kosten muss des passieren. Live-Events interessiert uns net. Saisonreise kennen mer aa aus Diablo 3. So, da wird's jetzt interessant. Es wird einen Season Pass geben. Das bedeutet, neben Battle Pass, wohlgemerkt, es gibt en Battle Pass zum Kaufen und da muss ja jeder eigentlich schon kotzen, gibt's für die Season, jede Season halt en Season Pass, wo du dir Sachen freischaltst, einmal umsonst, damit du halt angefordert wirst, so wie das halt nun mal ist, und einen, wo du dann kaufen kannst und dann ein bissel mehr kriegst. Aber ganz wichtig, ich muss jetzt den Satz kurz aussuchen. Reden wir ein bisschen mehr darüber, was Spieler erwarten dürfen. Der Season Pass bietet Gratis- und Premium-Stufen. Premium-Stufen werden gekauft. Der Pass verschafft den Spielern eine Reihe von kostenlosen Belohnungen, die sie fürs Spielen erhalten. Ganz wichtig. Ganz wichtiger Punkt. Nur fürs Spielen erhalten. Ich kann mir keine Stufen da drin kaufen oder sonst irgendwas, du musst spielen. Zu einem beliebigen Zeitpunkt der Saison können Spieler den Premium Pass kaufen, um die Möglichkeit auf Premium-Belohnungsstufen freizuschalten, die Accessoires passend zur Saison und Premium-Währung beinhalten. Und mit das Allerwichtigste ist, da steht sehr genau und sehr oft drin, es gibt keine Vorteile im Spiel zum Kaufen. Du kannst dir, wortwörtlich schreiben se sogar irgendwo, pass auf, man kann keine Boosts freischalten oder schneller an diese kommen, wenn man Geld ausgibt. Und irgendwo steht ganz klar in einem Satz, Spieler können sich keine Macht kaufen. Keine Items, keine Steine, kein irgendetwas. Es ist alles Kosmetik. Und ich kann mir aber halt dann gut vorstellen, dass, also Rüstungsteile und Rüstungssets und so eine Geschichten. Und da denkt jetzt normalerweise aa jeder sofort so, ja, dann han halt die kostenlosen Rüstungssets im Spiel, die han halt genauso potthässlich wie in Path of Exile. Und die, wo du kaufen kannst, sind super fancy, das is eh klar, und jeder Trottel rennt mit dem Scheiß umeinander. Das ist zum Beispiel so ein Rüstungsset und ganz ehrlich, so gut gefallen tut's mir gar nicht. Es gibt einen Vergleich. Das ist jetzt zum Beispiel ein Barbar. Eine Rüstung davon ist zu kaufen, die andere ist ganz normal freizuspielen. Was sagt's ihr? Was sagt's ihr optisch? Nochmal, eine ist kostenlos, eine wird man sich kaufen können. Die nehmen sich nicht viel vom Coolness-Faktor, muss ich ganz ehrlich sagen. Ab in den Chat. Rechts kaufen, steht dabei, ich weiß jetzt grad nimmer auswendig, es ist schon eine Zeit her, wo ich das gelesen hab. Ich weiß nimmer, welche welche ist. Rechte ist cooler, meine Meinung. Rechts kaufen, rein theoretisch meint man halt links buy. Ja, und schon fangt's an. Manch einer sagt, links ist cooler, manch einer sagt, rechts ist cooler. Lass mich kurz schauen. Das machen wir zu. Eine ist umsonst dabei, die kannst du ganz normal freispielen, eine musst kaufen. Ja, da sagt jeder, links ist besser. Kann natürlich jetzt auch so hingerichtet sein, dass der Beitrag recht schön ausschaut. Ja, links ist immer umsonst, kannst du ja umsonst einfach erspielen. Das ist ein richtiger Blut-Nekromant. Und rechts kann man sie kaufen. Das ist vollkommen legit, Alter. Das ist vollkommen legit. Und dann haben wir noch so eine Art Jägerin, beziehungsweise die Schurkin mit einem Bogen. So, wie gesagt, links ist umsonst, rechts ist zum Kaufen. Ich find beide cool. Auch nicht komplett unterschiedliche Sets, aber egal. Barbar ist immer hässlich, egal ob gekauft oder nicht, den sehst eh nicht, der wirbelt eh bloß durch die Map. Du sehst eh kein Model. Gibt natürlich auch, wenn der Gevatterin tot schreibt, beide nicht der Burner, ist eh klar, muss ja nicht immer alles gefallen. Ich find, ich mag die Klasse im Allgemeinen nicht, deswegen gefällt's mir grundsätzlich schon nicht. Ja, ich spiel nicht Diablo, damit ich mit dem Bogen schieß. Ich mag entweder zaubern oder mit dem Zweihandhacke einrotzen. Wolfschädel ist natürlich lässig, hab ich mir auch gedacht. Ja, mit so Wolfspelz drüber. Und allgemein schauen die Charaktermodels ziemlich cool aus, muss man sagen. Um Gottes willen, ich mag jetzt da net mit Gewalt, Blizzard hat mich nicht gekauft, okay? Und ich hasse sie für Diablo Immortal. Aber des gibt mir Hoffnung, sag ich dir, wie's is. Und ja, that's it. Also es lohnt sich, diese Dinger durchzulesen. Und ich hab das Gefühl, bis nächstes Jahr Juni kommt Diablo 4. Ich bin so gespannt drauf, da kennts mal sowas von Gift drauf nehmen, dass man da, wenn das kommt, an dem Tag, ich nemm mir sofort Urlaub, is mir scheißegal, und dann wird durchgezockt. Und dann gibt's den längsten Stream, den wir bis jetzt gemacht haben. Bis ich auf der Tastatur einschlaf oder wirklich sag, Leute, ich bin voll im Arsch, geh schlafen, schlaf so lang wie ich kann, steh auf, iss was, trink was, sitz mich wieder her und schalt den Stream ein. Das ganze verfickte Wochenende. Da wird sich 2, 3 Tage lang, wird sich nur von fucking Fast Food, Herbschtee und Energy Drinks ernährt. Is mir scheißegal, Alter, sofern das Spiel gut is. Wenn's absoluter Bullshit is und wieder nix funktioniert und so weiter, dann natürlich nicht, is auch klar. Blizzard muss einiges wieder gut machen, ja. Und wenn's Zeit hat, ich kann euch das Ding einmal einposten in den Chat, wer's in Ruhe mal durchlesen mag, da steht auch weiteres sehr interessantes Zeug dabei. Ich hab's einmal in den Chat rein da, wer's in Ruhe durchlesen möchte und wer da Interesse dran hat. Lohnt sich. Ist absolut legit, wie sie das machen wollen. Ein eigenes Team entwickelt diese dreimonatigen Updates und dann kommt halt da so ein Season Pass, der wird halt dann 5 bis 10, wahrscheinlich wird er eher 10 Euro kosten, wenn nicht vielleicht sogar noch mehr, um dir Cosmetics freizuschalten. Ja? Ja. Ist für mich voll in Ordnung, wenn sich alle 3 Monate dieses Spiel wirklich, wie Path of Exile, sag ich dir, wie's is, weiterentwickelt und dann eine neue Spielmechanik kommt, neue Items kommen und neue Monster, neu alles. Ja, soll das 5 Jahre dahin laufen, dann hat das Spiel so viele Updates in sich, dann kann's richtig gut werden. Und dazu muss Blizzard Geld verdienen, das ist auch vollkommen okay. Und solang das nur Cosmetics sind, nochmal für Leute, die vielleicht nicht wissen, was für Cosmetics, was redet denn der über? Es ist, ich find in dem Spiel zum Beispiel diese Rüstung, die gefällt mir nicht, oder ich mag einfach cooler ausschauen, dann kauf ich mir einen Skin, Cosmetics, also optische Dinge, damit's cooler ausschaut. Und merkt euch meine Worte. Der nächste Schritt in Sachen Cosmetics. Ich weiß nicht, ob's sowas schon gibt bei Lost Ark oder sonst irgendwas. Wo sind die absoluten Pro-Gamer unter uns? Weiß ich nicht. Fähigkeiten. Skins. Das heißt, dass du nicht den langweiligen Blutpfeil da viere schießt, sondern halt einen, weiß ich nicht, einen Blutpfeil, der Vollgas blinkt oder sonst irgendeinen Scheiß da viere schießt, den natürlich alle anderen sehen können. Da bin ich mir hundertprozentig sicher, dass das kommt. 100 Pro. Ich weiß nicht, ob's sowas schon irgendwo gibt, aber auf das warte ich schon lang. Deswegen kann ich auch nicht mehr, das ist richtig. Ich sag das aber auch ganz ehrlich, wenn das funktioniert, wenn Diablo 4 ein gutes Spiel ist, und ich hoffe so sehr, ohne Scheiß. Sie haben ja schon viel verzählt. Ja, in Diablo Immortal haben sie auch gesagt, man kann sich nichts kaufen in diesem Shop, bla bla, halt dei Fotzen. Ja, erst abwarten, wie es kommt, dann kriegen die von mir auch, wenn ich Spaß mit dem Spiel hab, alle 3 Monate diesen Season Pass. Und ich mach's da herin im Stream sogar noch Werbung dafür. Sag ich dir, wie es ist. Dann gehört's unterstützt, dann hab ich kein schlechtes Gewissen, dann kauf ich mir auch mal einen Skin. Du, ganz ehrlich, theoretisch kann ich das umsonst auch spielen. Und zwar unendlich. Und da in Diablo sind einmal 50 Stunden fucking gar nix. Ich weiß nicht, wie ihr Diablo spielt, aber wir spielen es halt anders. Oder haben 100, 150, 200 Aufwärtsstunden. Und wenn man nur einen Nuller ohne hängt, dann kommen wir langsam in die Richtung, von der ich spreche. Da kann man auch mal 10 Euro zahlen und sagen so, ja, geiles Spiel. Da sag ich nichts. Aber sobald der erste Scheiß kommt, wo man sich irgendwie schneller XP, schneller irgendeinen Vorteil im Spiel kaufen kann, bin ich sofort raus. Für immer und ewig, wenn's Diablo umbringen, fickt euch. Fickt euch, Blizzard, in alle Ewigkeit. Spart jetzt mit dem Code Birger50 a 50erl auf den Season Pass. Kommt in die Telegram-Gruppe. Der Katharsis schreibt, jeder Diablo-Liebhaber hat schon endlich mal wieder a Zeckerl Fetz Diablo verdient. Das ist richtig, ja. Ich hab Diablo 3 auch mögen. Ja, da haben viele umeinander gejammert, die ist so bunt, die ist so, hab ich nicht gefunden. Hat sich absolut butterweich gespielt. Ganz im Gegenteil, jetzt 20 Jahre später denke ich mir so, Diablo 2 war damals geil, aber das spielt sich so clunky, dass ich mir denke, Alter, wer will das denn? Was ist das? Geh weg mit dem Dreck. Ah, das Remake, ja, das schaut aa nur besser aus, aber is halt eins zu eins das gleiche Spiel. Wenigstens haben se das net verkackt. Das is ja eh schon mal ein gutes Zeichen, dass es vielleicht wieder in eine gute Richtung geht. Aber noch dazu, Diablo 4 schaut aa richtig babene aus. Richtig dreckig, dunkel, Animationen geil, schaut flüssig aus. Ich mein, das muss man dann fühlen. Ja, fühl ich nicht, Digi, wie es sich wirklich dann anfühlt im Gameplay. Das merkst erst, wenn du das vor dir hast und vielleicht auch erst, wenn du im Endgame bist, wo es dann so richtig losgeht. Da bin ich richtig gespannt drauf. Richtig gespannt. Genauso übrigens auf Path of Exile 2. Da werden wir dasselbe machen an dem Wochenende. Außer ich hab mich so mit Diablo abgezockt, das wär wahrscheinlich nämlich früher gekommen. Sidewinder schreibt: Was sagst du zu dem neuen Assassin's Creed Mirage? Back to the Roots ohne Levelsystem. Ich bin kein so ein Assassin's Creed-Fan mehr, muss ich ganz ehrlich sagen. Da kann ich nicht viel dazu sagen. Das letzte Assassin's Creed, das ich gespielt hab, was war denn das? Die sind in diesem Steampunk-Zeitalter. Ich weiß nicht mehr, wie es geheißen hat. Dann war es immer das Gleiche. Syndicate, ja, richtig. Und das hab ich nicht lang gespielt, sag ich dir ganz ehrlich. Habe die Ehre, seit 10 Jahren auch wieder dabei. Mister 1QDE. Ich erinnere mich leider nimmer, es tut mir so unfassbar leid, aber welcome back. So. Das wollte ich euch noch schnell zeigen. Haben wir da vielleicht noch ein paar Screenshots von irgendwas, wo man vielleicht, ja, das ist zum Beispiel so ein Totenbeschwörer-Skin, den finde ich jetzt ehrlich gesagt, er ist typisch für Diablo. Ein Necromancer schaut einfach gern mit diesem geisterhaften blau-grünen Schimmer. Mir taugt er nicht so, muss ich ganz ehrlich sagen, aus. Da sieht man das nochmal, wie der Shop ausschaut. Ja, du kannst dir das vorher anschauen, was du kaufst und so. Ja, wow, Weltklasse, das interessiert mich ehrlich gesagt einen Scheiß, davon gehe ich aus. So schaut der Shop aus. Haben wir vielleicht eine Ingame-Screenshots, bitteschön, irgendwo, irgendwas, wo man mal sieht, wie das überhaupt ausschaut? Nein, nix. Ja, so schaut's nicht aus. Das ist mir, ja, wobei, das ist doch Ingame, schaut schon ein bisschen nach Ingame-Grafik aus, aber das ist halt nachbearbeitet ohne Ende. Naja, lest es euch selber durch, wenn's euch interessiert. Warum nicht? Der Aldi hat alle Teile, ein paar bereue ich stark. Ja, es soll ja ziemlich, ich hab Origins, hab ich auch mal kurz gespielt, auch nicht lang. Der Shadow Byte Fox schreibt: Welche Klasse willst du denn spielen oder hättest du gerne in diesem Diablo? Das ist eine gute Frage. Mir geht eigentlich nix ab. Meine absolute Lieblingsklasse ist der Necromancer. Ich liebe einfach Pet-Klassen. Darum hab ich in Diablo 3 auch gerne einen Hexendoktor gespielt. Ein Witch Doctor mit Viecher. Es gibt ja verschiedene Builds, da wo du teilweise einfach keine Viecher nicht hast. Das wird wahrscheinlich das erste. Und ansonsten spiel ich sehr gerne einen Wirbelbarb, weil er einfach geil zum Spielen ist. Er ist zwar nie die absolute High-End-Klasse, das ist halt immer irgendwie so, aber er ist einfach geil zum Spielen. Einfach durchrasieren, da ist es down. Das ist einfach lustig. Ansonsten, was hätte ich gerne noch? Nein, das ist eine gute Frage. Die Frage ist, was geht ab, was man nicht aus verschiedenen Skillungen der bereits fünf Klassen, die es gibt, so einbauen kann. Was ist der Monk? Den gibt's jetzt zum Beispiel nicht. Ganz ehrlich, der Monk ist halt der Faustkampf-Sepp. Ganz ehrlich, den kann ich auch mit einer bestimmten Skillung der Schurkin unterjubeln, dass er sich ganz genauso spielt, aber es ist halt kein Mönch. Genauso wie im Prinzip Dämonenjägerin die neue Schurkin ist. Ja, die kann einen Bogen haben, die kann aber auch mit zwei Dolche auf Melee Scheiß machen, wahrscheinlich. Ja. Okay, ich bin seit Diablo 2 auf Mage hängen geblieben. Hab ich in Reaper of Souls, hab ich sehr lang Mage gespielt. Da war ich einer der ersten mit über einer Million Damage auf Steam, sag ich, auf Twitch, das weiß ich noch. Hat keine Sau interessiert, aber ist egal. Was mit Baldur's Gate? Gar kein Bock. Doch, Baldur's Gate auch, aber das nicht, solange es nicht fertig wird. Baldur's Gate ist geil. Ob das Neue gut wird, weiß ich noch nicht, aber die kriegen von mir keinen Cent Geld, solange das Spiel nicht fertig ist. So. Schluss jetzt. Jetzt gehen wir ins Bett, jetzt ist 5 vor 11. So viel zu, ich stream bis um 22 Uhr. So, wie schauen wir da aus? Da schauen wir gut aus, da schauen wir gut aus. Ja, Freunde. Dann schleichen wir uns ins Bett. So, am Wochenende bin ich nicht da. Ich hoffe, ich lebe am Montag und ich krieg den Stream so hin, wie es mir denke. Ich würde mich freuen, euch wieder zu sehen. Flight Simulator wird sicher deppert gut. Dann sage ich nochmal Dankeschön fürs Zuschauen, Dankeschön für die rege Beteiligung am Chat. Schee, dass ma, i mein, i mag ja des aa da am Schluss vom Stream einfach nur schmatzen ewig und dann vor allem über sowas. Des is jetzt sehr speziell. Da kann i schon verstehn, dass der Großteil meiner Community, die im Grunde mengen, was i tu, net feiern, wenn i jetzt da so halbwegs ins Detail geh mit Diablo 4 und solche Geschichten. Aber es is halt einfach Zeug, das bewegt mich nun mal auch abseits des Streams und es interessiert mich halt. Und es is schee, dass mir da bei euch aa ein paar dabei han, die des halt aa interessiert und des vielleicht net bloß schauen, weil's i bin. Oder beides vielleicht. Des war ganz toll. So! Dankeschön für alles. Bussi aufs Nussi. Danke für die ganzen Donations. Entschuldigung, wenn i irgendjemanden übersehen hab. I war halt ein bissel konzentriert. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Like net vergessen, Follow net vergessen, Abo net vergessen, Glocken net vergessen. Ja, jetzt wird nur noch gebettelt, is eh klar. So. Ah, stimmt, am Sonntag gibt's einen Podcast. Folge Nummer 6. Geht um Süßigkeiten. Wird gut. Wird gut. Wird aber ein bissel ernster mittlerweile. Ja, es kommt nimmer der absolute Bledschmarz, sondern mir haben ja wirklich, mir haben ja außerkaut, was geht, weil mir immer feststellen, die Folge is online und dann schreiben die Leut Kommentare drunter, was mir alles vergessen haben. Und mir sitzen alle da so, ach ja, ach ja, des aa, ja, des aa noch, des aa noch, vor allem beim Spielzeug. Brutal. Von Carrera-Bahn bis was weiß ich was, alles vergessen, Alter. Einfach alles vergessen. So, und jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Sonntag Podcast net vergessen. Der kommt Montag dann, einen Tag später immer auf Spotify. Heißt Speziwirtschaft mit E, Speziwirtschaft. Wer da mal einilusen möcht. Und jetzt verpisst euch. Danke für alles. Triple F, Moderatoren, jetzt schleicht euch gut. Hobby! Nein, gell, mir finden jetzt nur mit dem Geld, aber na, Schluss jetzt. Überseh mich net! Kürbiskerrsuppen! Hab i die übersehen? I weiß net, ob i die übersehen hab. I muss so weit, hab i's grad, i find die nimmer. Jetzt gehn mir ins Bett. Schleich di! I les noch, versprochen.